Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org. Aufgenommen von Stefan Schmelz, München. Bildergeschichten von Wilhelm Busch. Ein Mädchen, schön und voll gemüht, geht hier spazieren, wie man sieht. Sie pflückt auf Frühlingsgrüner Au, vergiß mei nicht, das Blümlein blau. Ach Gott, da hupft ein grüner, nasser, erschrecklich großer Frosch ins Wasser. Adele, die ihn hupfen sah, fällt um und ist der Ohnmacht nah. Ameisenbisse tun gar weh. Schnell springt Adele in die Höhe. Ein Schäfer weidet in der Fern. Den Ziegenbock hat man nicht gern. Es stößt der Bock, Adele schreit, der Hirt ist in Verlegenheit. Auf seine Hörner nimmt der Bock, Adelens Krinolinenrock. Hund, Hirt und Herde stehen stumm um diesen Unglücksfall herum. Der Schäfer trägt Adele fort. Ein Storch kommt auch an diesen Ort. Schnapp fasst der Storch die Krinoline und fliegt davon mit froher Miene. Hier sitzt das Ding im Baume fest, als wunderschönes Storchennest. Ende von Adele ins Spaziergang Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Stefan Schmelz für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Das Bad am Samstagabend Hier sieht man Bruder Franz und Fritzen zu zweit in einer Wanne sitzen. Die alte Lene geht, und gleich da treibt man lauter dummes Zeug, denn Reinlichkeit ist für die zwei am Ende doch nur Spielerei. Jetzt will der Franz beim Untertauchen nur seinen einen Finger brauchen. Natürlich läuft ihm was ins Ohr. Dem Franz kommt dieses lustig vor. Das ärgert aber Bruder Fritzen, drum fängt er an, den Franz zu spritzen. Doch der mit seiner großen Zehe tut Fritzen an der Nase wehe. Dafür taucht Fritz den Kopf ihm nieder, was so im Wasser sehr zuwider. Franz aber zieht an Fritzens Bein, der zappelt sehr und kann nicht schreien. In Mund- und Augezorn entbrannt greift jetzt die rachbegierige Hand. Die Wanne wird zu enge für dieses Kampfgedränge. Per-Datsch. Die alte brave Lene kommt leider grad zu dieser Szene. Sie spricht voll Würde und voll Schmerz. Die Reinlichkeit ist nicht zum Scherz. Und die Moral von der Geschichte? Bad zwei in einer Wanne nicht. Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Gelesen von Stefan Schmelz für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Der Bauer und das Kalb Ein Bauer, der kein Geld mehr hat, Der brächte gern sein Kalb zur Stadt. Doch schau, wie dieses Tier sich sträubt Und widerspenstig stehen bleibt. Der liebenswürdige Bauersmann Bietet umsonst ihm Kräuter an. Vergebens druckt er es und schiebt. Das Kalb bleibt stehen, wie's ihm beliebt. Und ganz vergeblich ebenfalls Sucht er es vorzuziehen am Hals. Jetzt schau, wie er's mit Disteln sticht. Das Kalb schreibt, BÄH! Doch geht es nicht. Er nimmt das Kalb bei Schweif und Ohr, Doch bleibt es störrisch wie zuvor. Mit Drohen und Belehren sucht er es zu bekehren. Doch schon im nächsten Augenblick Möcht es durchaus zum Stall zurück. Da denkt er es mit Schlägen zum Gehen zu bewegen. Allein, trotz allem Schlagen, Muss er das Kalb noch tragen. Weil das ihm aber lästig ist, Besinnt er sich auf eine List. Er hängt die Glocke um, Schreit MUH! Da glaubt das Kalb, Er sei die Kuh. Ende von Der Bauer und das Kalb Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Stefan Schmelz Für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Der Bauer und der Windmüller Die Luft ist kühl, Es weht der Wind. Der Bauer zieht zur Mühl geschwind. Ei, denkt der brave Bauersmann, Da bind ich meinen Esel an. Der böse Müller hat's gesehen Und lässt sogleich die Mühle gehen. Den Esel zieht es fort, O Graus! Der Müller guckt zum Loch heraus. Am Schwanz hängt sich der Bauer an, Was ihm jedoch nicht helfen kann, Denn sieh, die Haare halten nicht. Bums, liegt er da, der arme Wicht. Der Müller aber mit Vergnügen Sieht in der Luft den Esel fliegen. Jetzt endlich bleibt die Mühle stehen, Doch um den Esel ist's geschehen. Hier siehst du nun auf einem Karren Den abgeschiedenen Heimwärts fahren. Und als der Bauer kam nach Haus, Fuhr seine Frau zur Tür heraus, Mit einem Besen groß und lang Macht sie dem Bauern Angst und bang. Der Bauer nimmt die Säge Und wehrt sich ab die Schläge. Ein Sägezahn trifft ganz genau Ins Nasenloch, der Bauersfrau. Die Nase blutet fürchterlich. Der Bauer denkt, Was kümmert's mich? Zur Mühle geht der Bauersmann Und fängt sogleich zu sägen an. Rax, knacks! Da bricht die Mühle schon. Das war des bösen Müllers Lohn. Der böse Müller aber kroch schnell Aus dem offenen Mühlenloch. Ende von Der Bauer und der Windmüller Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies eine LibriVox-Aufnahme gelesen von Stefan Schmelz für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Der Bauer und sein Schwein Ein Bauer treibt in guter Ruh Sein fettes Schwein der Heimat zu. Bei einem Wirte kehrt er ein Und kauft sich einen Brantewein. Da zieht das Schwein Der Bauer fällt, Weil er sich auf das Seil gestellt. Des Wirtes Nachbar und sein Sohn Die warten auf die Knödel schon. Auf einmal kommt herein Die Sau und stößt Die gute Nachbarsfrau. Sie stößt mit schrecklichem Gebrumm. Das Kind, Den Tisch Und Nachbar um. Herausen steht das Bäuerlein Und wartet auf sein fettes Schwein. Das Schwein läuft aus der Tür heraus, Der Bauer reitet fort im Saus. Dem Schweine kommt das lästig vor, Drum wälzt es sich im feuchten Moor. Ans Ufer springt das böse Schwein, Der Bauer mühsam hinterdrein. Ins Schilderhaus verkriecht es sich. Der Bauer spricht, Jetzt hab ich dich. Er setzt sich auf das Schilderhaus, Da schaut des Schweines Schwanz heraus. Der Wirt, Soldat und Nachbarsmann, Die greifen jetzt den Bauern an. Doch endlich schlachtet man das Schwein. Da freut sich das Bäuerlein. Ende von Der Bauer und sein Schwein Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Die beiden Enten und der Frosch Sieh da! Zwei Enten, jung und schön, Die wollen an den Teich hingehen. Zum Teiche gehen sie munter Und tauchen die Köpfe unter. Die eine in der Goschen Trägt einen grünen Froschen. Sie denkt allein, ihn zu verschlingen. Das soll ihr aber nicht gelingen. Die Ente und der Enterich, Die ziehen den Frosch ganz fürchterlich. Sie ziehen ihn in die Quere, Das tut ihm weh, Gasehre. Der Frosch kämpft tapfer wie ein Mann. Ob das ihm wohl was helfen kann? Schon hat die eine ihn beim Kopf, Die andere hält ihr zu den Kopf. Die beiden Enten raufen. Da hat der Frosch gut laufen. Die Enten haben sich besonnen Und suchen den Frosch im Brunnen. Sie suchen ihn im Wasserrohr. Der Frosch springt aber schnell hervor. Die Enten mit Geschnatter Stecken die Köpfe durchs Gatter. Der Frosch ist fort. Die Enten, wenn die nur auch fort könnten. Da kommt der Koch herbei sogleich und lacht. He, he, jetzt hab ich euch. Drei Wochen war der Frosch so krank. Jetzt raucht er wieder. Gott sei Dank. Ende von Die beiden Enten und der Frosch Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies in der LibriVox-Aufnahme Die Lesen von Stefan Schmelz für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Die Brille Des Mittags, als es Zwölfe war Setzt sich zu Tisch Der Herr Aktois Er schaut bedenklich Ernst und Stille Die Suppe an Durch seine Brille Und durch die Brille Scharf und klar Entdeckt er gleich Ein langes Haar Nun Sprach die Frau Das kann wohl mal passieren Hast du mich lieb So wird's dich nicht genieren Er aber kehrt sich schleunigst um Und holt die Flasche Die Vollrum Er trinkt und ist So sehr verstockt Daß selbst die Wurst Ihn nicht verlockt Ach Denkt die Frau Wie wird das enden Und sucht die Flasche Zu entwenden Doch hierin kennt er Keinen Spaß Gleich stell sie her Sonst gibt es was Und schon ergreift er Mit der Hand Den Stock Der in der Ecke stand Die Frau versucht zu fliehen Indes Der Hakenstock verhindert es Ein Schlag Gar wohlgezielt Und tüchtig trifft Und zerbricht die Flasche Richtig Nun nimmt die Frau Die Sache krumm Und kehrt sich Zur Attacke um Sie hat die Brill Und freut sich sehr Der Mann steht da Und sieht nichts mehr Er tappt herum Als blinder Mann Ob er den Feind Nicht finden kann Und tappt In seiner blinden Wut Autsch An des Ofens heiße Glut Er dreht sich um Und allbereits Brennt ihn der Ofen Anderseits Nun aber wird die Wut Erst groß Was es auch sei Er haut drauf los Die Suppenschüssel Wurst und Glas Wird ruiniert Der Hund wird nass Und Frau und Hund Entfliehen Doch er Fällt dem Stuhl Schnell hinterher Voll Eifer Will er nach Und ach Rennt an die Tür Mit großem Krach Nun ist's zu Ende Mit dem Rasen Das rote Blut Rindt aus der Nasen Und demutsvoll Und flehentlich Bemüht er um die Brille sich Er nimmt mit Freude Und Dankgefühl Die Brille von dem Besenstiel So triumphiert Das brave Weib Die Wurst hat Tapp der Hund im Leib Ende von Die Brille Die Bilder zu den Geschichten Gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Stefan Schmelz Für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Diogenes und die bösen Buben von Korinth Nachdenklich Liegt in seiner Tonne Diogenes Hier an der Sonne Ein Bube, der ihn liegen sah Ruft seinen Freund Gleich ist er da Nun fangen die zwei Tropfen Am Fasser anzuklopfen Diogenes schaut aus dem Fass Und spricht Ei, ei Was soll denn das? Der Bube mit der Mütze Holt seine Wasserspritze Er spritzt durchs Wundloch In das Fass Diogenes wird pudelnass Kaum legt Diogenes sich nieder So kommen die bösen Buben wieder Sie gehen ans Fass Und schieben es Halt, halt! Schreibt da Diogenes Ganz schwindlig wird der Brave Passt auf Jetzt kommt die Strafe Zwei Nägel, die am Fasse stecken Fassen die Buben bei den Röcken Die bösen Buben weinen Und zappeln mit den Beinen Da hilft kein Weinen Und kein Schreien Sie müssen unters Fass hinein Die bösen Buben von Korinth Sind platt gewalzt Wie Kuchen sind Diogenes der Weise Aber kroch ins Fass Und sprach Ja, ja Das kommt von das Ende von Die Jogenes Und die bösen Buben von Korinth Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Stefan Schmelz für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Ehre dem Fotografen Denn er kann nichts dafür Wie häufig tadelt man den Fotografen Und doch wie ungerecht Der Fotograf ist eigentlich Maler Denn er zeichnet und lasiert Er wählt die richtige Distanz für Goldsachen Und neue Zylinder Er arrangiert die Neuverlobten Und wohl gelungen wäre die Gruppe Hätte nicht das männliche Objekt der Kunst Die rechte untere Extremität Eigenmächtig nach vorne geschoben Hier ist Fräulein Adele Im Begriffe für ihren Ferdinand Sich fotografieren zu lassen Der Fotograf verfährt mit der äußersten Sorgfalt Er hat die Position Zu seiner Zufriedenheit geordnet Aber unbefriedigend ist das Resultat Denn was kann der Apparat Gegen die unaufhaltsamen Schwingungen Eines zärtlich erregten Herzens Auch Hanno von Hinkelsmark Will sich aufnehmen lassen Den Kopf etwas mehr nach rechts Oder bitte stehen Sie gefälligst lieber auf Und nur recht freundlich Wenn ich bitten darf So, es beginnt Sieben Acht Neun Zehn Elf Fertig Hier ist die Platte Was die Kritik von einem guten Kunstwerk verlangt Ist drin Vergangenheit Gegenwart Und Zukunft Bloß die ruhige Haltung fehlt Wie kommt das nur? Der Mensch tut's Der Apparat macht's Und der Fotograf verkauft's Drum Ehre dem Fotografen Denn er kann nichts dafür Ende von Ehre dem Fotografen Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Diese Geschichte enthält ausschließlich Bilder Keinen Text Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Gesine für LibriVox.org Bildegeschichten von Wilhelm Busch Eine unangenehme Überraschung Der Altgesell ist froh und lacht Weil ihm das erste Maß gebracht Der Stoff ist sehr zu loben Drum wird sofort der Krug gehoben Schlup Rinnt das Bier durch seine Kehle Und einmal in die heiße Seele Was ist denn das? Denkt er erschreckt Dass dieses so abscheulich schmeckt Da hat er es Oh Schreck Oh Graus Ha, welch abscheulich Tote Maus Ja, ja Kaum will man sich erfreuen So kommt gleich was Fatales rein Ende von Eine unangenehme Überraschung Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Gesine für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Die Entführung aus dem Sirei Der Sultan winkt Sulaima schweigt Und zeigt sich gänzlich abgeneigt Ha Ruft der Sultan Zorngenmuts Führt sie hinweg Der Sklave tut's Der Ritter Arthur sucht voll Tücken Des Hauses Wächter zu berücken Schon trinkt die Wache ziemlich viel Herr Arthur stimmt sein Lautenspiel Jetzt ist die Schildwach schon betrunken Und schau Sulaima hat gewunken Hier grüßt man sich voll Zärtlichkeit Gebt Acht Der Ager ist nicht weit Der ruft Herr Sultan kommt in Eil Grad steigt der Wer in das Sirei Die beiden Türken steigen nach Bis zu Sulaimas Vorgemach Kaum sind die beiden Türken oben Da wird die Leiter umgeschoben Der Ager sticht in großer Hitze Dem Sultan in die Nasenspitze Dem Sultan aber klopft das Herz Vor Herzenspein und Nasenschmerz Das Pärchen aber froh und heiter Entflieht per Schiff Und segelt weiter Ende von Die Entführung aus dem Sirei Die Bilder zu den Geschichten Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Gesine für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Eugen der Honigschlecker Hans Dralle schläft Ob seinem Kopf steht wohlverwahrt der Honigtopf Da ist's ihm so als ob was rauscht Hans Dralle schwitzt das Ohr und lauscht Ha! Schleicht nicht dort aus jener Tür ein gräulich Phänomen herfür In seinen Augen kann man's lesen Dies ist fürwahr kein menschlich Wesen Ein Quadruped ist hier zu schauen Ein Flügeltier mit Schweif und Klauen Hans Dralle steht das Haar nach oben Die Zipfelhaube wird gehoben Schon kommt's in fürchterlichen Sprüngen Den Bienenvater zu verschlingen Und Buh! ertönt's wie Geisterchor in Junker Drallens rechtes Ohr Es hebt sich auf die Hintertatzen Man hört es an den Wänden kratzen Gottlob, jetzt kehrt es wieder um Hans Dralle ist vor Schrecken stumm Ihm hängt der Schweiß an jedem Haar bis das Phantom verschwunden war Und drauf sitzt das Gespenst zu Haus und schleckt den Topf voll Honig aus Ende von Eugen der Honigschlecker Bildergeschichten von Wilhelm Busch Fips der Affe Pegasus, du alter Renner Trag mich mal nach Afrika All dieweil so schwarze Männer Und so bunte Vögel da Kleider sind da wenig Sitte Höchstens trägt man einen Hut Auch wohl einen Schurz der Mitte Man ist schwarz und damit gut Dann ist freilich jeder Bange Selbst der Affenkreis entfleucht Wenn die lange Brillenschlange Zischend von der Palme kreucht Kröten fallen auf den Rücken Ängstlich wird das Bein bewegt Und der Strauß muss heftig drücken Bis das große Ei gelegt Krokodile weinen Tränen Geier sehen kreischend zu Sehr gemein sind die Hyänen Schäbig ist der Marabou Nur die Affen voller Schnacken Haben Vor- und Hinterhand Emsig mümmeln ihre Backen Gerne hockt man beieinander Papa schaut in eine Stelle Onkel kratzt sich sehr geschwind Tante kann es grad so schnelle Mama untersucht das Kind Fips, so wollen wir es nennen Aber wie er sich betrug Wenn wir ihn genauer kennen Ach, das ist betrübt genug Selten zeigt er sich beständig Einmal hilft er aus der Not Anfangs ist er recht lebendig Und am Schlusse ist er tot Erstes Kapitel Der Fips, das darf man wohl gestehen Ist nicht als Schönheit anzusehen Was ihm dagegen Wert verleiht Ist rührig und Betriebsamkeit Wenn wo was los ist Er darf nicht fehlen Was ihm beliebt Das muss er stehlen Wenn wer was macht Er macht es nach Und Bosheit ist sein Lieblingsfach Es wohnte da ein schwarzer Mann Der Affen fing und briht sie dann Besonders hat er Junge gern Viel lieber als die Elternherren Ein alter Herr ist immer zäh So spricht er oft Und macht Bebä Um seine Zwecke zu erfüllen Wählt er drei leere Kürbishüllen Für auf den Kopf die große eine Für an die Hände noch zwei kleine So kriecht er in ein Bündel Stroh Macht sich zurecht Und wartet so Dies hat nun allerdings den Schein Als ob hier schöne Früchte seien Fips, der noch nie so große sah Kaum sieht er sie So ist er da Er wählt für seinen Morgenschmaus Sich gleich den allergrößten aus Doch wie er oben sich bemüht Er fasst ihn unten wer und zieht Bis das an jeder Hinterhand Ringsum ein Kürbis sich befand So denkt ihn froh und nach Belieben Der böse Mann nach Haus zu schieben An diesem Mannes Nase hing Zu Schmuck und Zier Ein Nasenring Fips fasst den Reif mit seinem Schweif Der Schwarze wird vor Schrecken steif Die Nase dreht sich mehrere Male Und bildet eine Qualspirale Jetzt biegt der Fips den langen Ast Bis er den Ring der Nase fasst Dem Neger wird das Herze bang Die Seele kurz, die Nase lang Am Ende gibt es einen Ruck Und oben schwebt der Nasenschmuck Der Schwarze aber aß seit dieser Begebenheit fast nur Gemüse Zweites Kapitel Natürlich lässt Fips die ekligen Sachen Ohne neidisch zu sein Von anderen machen Dagegen aber, wenn einer was tut Was den Anschein hat, als täte es ihm gut Gleich kommt er begierig und hastig herbei Um zu prüfen, ob's wirklich so angenehm sei Mal saß er an des Ufers Rand Auf einer Palme, die dort entstand Ein großes Schiff liegt auf dem Meer Vom Schiffe schaukelt ein Kahn daher Im kleinen Kahn sitzt da ein Mann Der hat weder Schuhe noch Stiefel an Doch vor ihm steht ganz offenbar Ein großes und ein kleines Stiefelpaar Das Kleine, das er mit sich führt Ist innen mit pappigem Pech beschmiert Und wie der Mann an das Ufer tritt Brinkt er die zwei Paar Stiefel mit Er trägt sie sorglich unter dem Arm Und jammert dabei, dass es Gott erbarm Kaum aber zieht der Trauermann Sich einen von seinen Stiefeln an So mildern sich schon ganz augenscheinlich Die Schmerzen, die noch vor kurzem so peinlich Und gab er Stiefel Nummero zwei Zeigt er sich gänzlich sorgenfrei Dann sucht er in fröhlichem Dauerlauf Den kleinen Nachen wieder auf Und lässt aus listig Bedachtem versehen Das kleine Paar Stiefel am Lande stehen Ratsch ist der Fips vom Baum herunter Ziehet erwartungsvoll und munter Die Stiefel an seine Hinterglieder Und schau, der lustige Mann kommt wieder Oh weh, die Stiefel an Fipsens Bein Stören die Flucht Man holt ihn ein Vergebens strampelt er ungestüm Der Schiffer geht in den Kahn mit ihm Zum Schiffe schaukelt und strebt der Kahn Das Schiff fährt über den Ozean Und selbiger Mann Er schrieb sich Schmidt Nimmt Fips direkt nach Bremen mit Drittes Kapitel Zu Bremen lebt Gewand und Still Als ein Friseur der Meister Krüll Und jeder Mann in dieser Stadt Wer Haare und wer keine hat Geht gern zu Meister Krüll ins Haus Und kommt als netter Mensch heraus Auch Schmidt lässt sich die Haare schneiden Krüll sieht den Affen voller Freuden Er denkt, das wäre ja vor mir Und meine Kunden ein Pläsier Und weil ihn Schmidt veräußern will So kauft und hat ihn Meister Krüll Es kam mal so und traf sich nun Dass Krüll, da anders nichts zu tun In Eile, wie er meistens tat Das Seitenkabinett betrat Wo er die Glanzpomade kocht Perücken baut und Zöpfe flocht Kurz, wo die kunstgeübte Hand Vollendet, was der Geist erfand Zur selben Zeit erscheint im Laden Mit dünnem Kopf und dicken Waden Der schlicht behaarte Bauer Dümmel Sitzt auf dem Sessel Riecht nach Kümmel Und hofft gedroht, dass man ihn schere Was denn auch wirklich nötig wäre Wips, sitzt der Fips auf seinem Nacken Um ihm die Haare abzuzwacken Die Schere zwickt, die Haare fliegen Dem Dümmel macht es kein Vergnügen Oha, das war ein scharfer Schnitt Wodurch des Ohres Muschel litt Hör up, schreit Dümmel schmerzensbange Doch schon hat Fips die Kräuselzange Das Eisen glüht, es zischt das Ohr Ein Dampfgewölk steigt draus hervor Die Schönheit dieser Welt verschwindet Und nur der Schmerz zieht, bohrt und mündet In diesen einen Knotenpunkt Den Dümmel hier ins Wasser tunkt Der Meister kommt Hoch schwingt die Rechte Wie zum Gefechte eine Flechte Der Spiegel klirrt, die Hand erlarmt Der Meister Krüll wird eingerahmt Mir scheint, ich bin hier unbeliebt Denkt Fips, der sich hinweg begibt Viertes Kapitel Dämmerung war es, als Adele Mit dem Freunde ihrer Seele Der so gerne Pudding aß Traulich bei der Tafel saß Pudding, sprach er, ist mein Bestes Drum zum Schluss des kleinen Festes Steht der wohlgeformte Große Pudding mit der roten Soße Braun und lieblich dampfend da Was der Freund mit Wonne sah Ach du meine Güte Plötzlich stockt das Herz Geblüte Angelockt von Wohlgerüchen Hat sich Fips herbeigeschlichen Um mit seinen giergen Händen Diesen Pudding zu entwenden Hergestellt mit großem Fleiß Ätsch, die Sache ist zu heiß Ärgerlich ist solche Hitze Schlapp, der Freund hat eine Mütze Tief bis über beide Backen Platsch und in Adeles Nacken Tief bis unten in das Mieder Rinnt die rote Soße nieder So wird oft die schönste Stunde In der liebe Seelenbunde Durch Herbeikunft eines Dritten Mitten durch und abgeschnitten Und im Innern wehmutsvoll Tönt ein dumpfes Koloroll Fünftes Kapitel Für Fips wird es dringende Essenszeit Mit fröhlicher Gelenkigkeit Durch eine Seitengasse entflieht er Und schleicht in den Laden Von einem Konditer Da gibt es schmackhafte Kunstgebilde Nicht bloß härtliche Sondern auch milde Da winken Krapfen und Murenköpfe Künstlich geflochtene Brezen Und Zöpfe Auch sieht man da für gemischtes Vergnügen Mandeln, Rosinen etc. liegen Horch, ruft Vollsorgekonditer Köck Was rappelt da zwischen meinem Gebäck? Die Sorge verwandelt sich in Entsetzen Denn da steht Fips mit Krapfen und Bretzen Die Bretzen trägt er in einer Reihe Auf dem Schwanz, als ob es ein Stecken sei Und aufgespießt, gleich wie aufs Zapfen An allen vier Daumen sitzt ein Krapfen Zwar Köck bemüht sich, dass er ihn greife Hinten bei seinem handlichen Schweife Doch weil er soeben den Teig gemischt So glitscht er ab Und der Dieb entwischt Nichts bleibt ihm übrig als lautes Gebröll Und grad kommt Mieke, die alte Mamsell Unter hellem Gekwieke fällt diese Gute Platt auf die Steine Mit Topf und Tute Durch ihre Beine eilt Fips im Sprunge Ihn wirft ein schwärzlicher Schusterjunge Mit dem Stulpenstiefel, der frisch geschmiert Sodass er die schönen Krapfen verliert Auch wartet ein Bettelmann auf der Brücken Mit einem Buckel und zweien Krücken Derselbe verspürt ein großes Verlangen Die Brezeln vermittels der Krücke zu fangen Dies kommt ihm aber nicht recht zu Nütze Denn Fips entzieht ihm die letzte Stütze Da liegt er nun wie ein Käfer am Rücken Fips aber begibt sich über die Brücken Und eilet gar sehr beängstigt und matt Mit der letzten Brezel aus dieser Stadt Schon ist es dunkel und nicht geheuer Er schwingt sich über ein Gartengemäuer Hier hofft er auf angenehm nächtliche Ruh Klaps! Schnappt die eiserne Falle zu Sofort tritt aus dem Wohngebäude Ein Herr und äußert seine Freude Aha! So ruft er Du bist wohl der, der Hühner stiehlt? Na denn, komm her! Hiermit schiebt er ihn vergnüglich In einen Sack Und unverzüglich Ohne jede weitere Besichtigung Beginnt er die schmerzhafte Züchtigung Drauf schließt er ihn für alle Fälle In einen der leeren Hühnerställe Damit er am anderen Morgen so dann Diesen Bösewicht näher besichtigen kann Sechstes Kapitel Wer vielleicht zu guter Tat Keine rechte Neigung hat Dem wird Fasten und Kastein Immerhin erfrischend sein Als der Herr von gestern Abend Fest und wohl geschlafen habend Er heißt nämlich Dr. Fink Morgens nach dem Stalle ging Um zu sehen, wen er erhascht Ei, wie ist er überrascht Als bescheiden, sanft und zahm Demutsvoll und lendenlarm Fips aus seinem Sack gesteigt Näher tritt Und sich verneigt Lächelnd reicht Frau Doktorin Ihm den guten Apfel hin Und das dicke, runde, fette Nette Kindermädchen Jette Mit der niedlichen Elise Ei, herrje, wie lachten diese Zwei nur finden's nicht am Platze Schnips der Hund Und Grips die Katze Die nicht ohne Missvertrauen Diesen neuen Gast beschauen Fips ist aber recht gelehrig Und beträgt sich wie gehörig Morgens früh, so flink er kann Steckt er Fink die Pfeife an Fleißig trägt er Dürrereiser Ja, Kaffee zu malen, weiß er Und sobald man musiziert Horcht er still, wie sich's gebührt Doch sein innigstes Vergnügen Ist Elisen sanft zu wiegen Oder, falls sie mal verdrossen Zu erfreuen durch schöne Possen Kurz, es war sein schönster Spaß Wenn er bei Elisen saß Dafür kriegt er denn auch nun Aus verblümtem Zitz-Kartoon Eine bunte und famose Hinten zugeknöpfte Hose Dazu reizend von Geschmack Einen erbsengrünen Frack Und so ist denn gegenwärtig Dieser hübsche Junge fertig Siebentes Kapitel Elise schläft in ihrer Wiegen Fips passt geduldig auf die Fliegen Indessen denkt die Runde Jette Was sie wohl vorzunehmen hätte Sieht eine Wespe, die verirrt Am Fenster auf- und niederschwirrt Und treibt das arme Stacheltier In eine Tute von Papier Sanft lächelnd reicht sie ihm die Tute Damit er Gutes drin vermute Er öffnet sie geschickt und gern Denn jeder Argwohn liegt ihm fern Schnur, pick! Der Stachel sitzt im Finger Der Schmerz ist gar kein so geringer Doch Fips hat sich alsbald gefasst Zermalmt das Ding, was ihm verhasst Setzt sich dann wieder an die Wiegen Und passt geduldig auf die Fliegen Vor allen eine ist darunter Die ganz besonders frech und munter Jetzt sitzt sie hier Jetzt summt sie da Bald weiter weg Bald wieder nah Jetzt krabbelt sie auf Jettens Jacke Jetzt wärmt sie sich auf Jettens Backe Das gute Kind ist eingenickt Kein Wunder, wenn sie nun erschrickt Denn schlapp! Die Fliege traf ein Hieb Wovon sie starb und sitzen blieb Fips aber hockt so friedlich da Als ob dies alles nicht geschah Und schließt seine Augen zu Mit abgefeimter Seelenruh Achtes Kapitel Kaum hat mal einer ein bissl was Gleich gibt es welche, die ärgert das Fips hat einen Knochenstibitzt Wo auch noch ziemlich was dran sitzt Neidgierig hocken im Hintergrund Krips der Kater und schnipps der Hund Mau, wau! Sie sausen von ihrem Platze Haps! Macht der Hund Kritze, kratze! Die Katze Das Fips in ängstlichem Seelendrang Eilig auf einen Schrank entsprang All wo man aufbewahren täht Mancherlei nützliches Handgerät Und krips der Kater und schnipps der Hund Schleichen beschämt in den Hintergrund Fips aber knüpft mit der Handgewand Den Knochen an ein Band, was er fand Und schlängelt dasselbe voller List Durch einen Korb, welcher löchricht ist Sogleich folgt Krips dem Bratengebein Und bis tief in das Korbgeflecht hinein Schwupp hat ihn der Fips drin festgedrückt Und mit der Zange, die beißt und zwickt Entfernt er sorgsam die scharfen Klauen Ach, wie so kläglich muss Krips miauen Denn gerade in seinen Fingerspitzen Hat er die peinlichsten Nerven sitzen Und jetzt wird noch der Schweif gebogen Und durch das Korb ist Henkel gezogen Mit einer Klammer versieht er ihn Damit er nicht leichtlich herauszuziehen Schnipps der Hund schnappt aber derweilen Den Knochen und möchte von Dannen eilen Dieses gelingt ihm jedoch nicht ganz Denn Fips erwischt ihn bei seinem Schwanz Und schwingt ihn solchermaßen im Kreis Bis er nichts Gescheits mehr zu denken weiß Hiernach gewissermaßen als Schlitten Zieht er ihn in des Hofes mitten Und lasst ihn dort mal soeben Über dem Abgrund des Brunnens schweben Wo ein schwäch und ängstlich Gemüt Nur ungern hängt und hinuntersieht Drauf so führt er ihn hinten nach An des Daches Rinne bis auf das Dach Und lehnet ihn über den Schlot allher Drauß geht ein merklicher Dampf herfür Dem Auge höchst peinlich ist der Rauch Und muss man niesen und husten auch Und schließlich denkt man's nicht weiter als bloß Jetzt wird's mir zu dumm und ich lasse los So wird dieser Rauch immer stärker und stärker Schnips fällt rücküber und auf den Erker Und Grips, der gerade aus der Luke fährt Fühlt plötzlich, ihm wird der Korb beschwert Hulte die Pulter, sie rumpeln in großer Hast Vom Dach und baumeln an einem Ast Hier trennt man sich nicht ohne Pein Und jeder ist wieder für sich allein Seitdem ward Flips von diesen Zween Als Meister verehrt und angesehen Neuntes Kapitel Mit Recht erscheint uns das Klavier Wenn's schön poliert, als Zimmerzieher Ob's außerdem Genuss verschafft Bleibt hin und wieder zweifelhaft Auch Fips fühlt sich dazu getrieben Die Kunst in Tönen auszuüben Er zeigt sich wirklich recht gewandt Selbst mit der linken Hinterhand Und braucht er auch die Rechte noch Den Apfel, den genießt er doch Zu Cuttermeng gehören zwei Er braucht sich bloß allein dabei Piano klingt auf diese Weise besonders innig Weich und leise Jetzt stimmen ein mit Herz und Mund Der Kater Grips und Schnips der Hund Bei dem Duett sind stets zu sehen Die belehrende Rede Oh verehrtester Freund Nichts gehe doch über die hohe Weisheit der Mutter Natur Sie erschuf ja so mancherlei Kräuter Harte und weiche zugleich Doch letztere mehr zu Gemüse Auch erschuf sie die Tiere Erfreulich, harmlos und nutzbar Hüllte sie außen in Häute Woraus man Stiefel verfertigt Füllte sie ihnen mit Fleisch Von sehr beträchtlichem Nährwert Aber erst ganz zuletzt Damit er es dankend benutze Schuf sie des Menschens Gestalt Und verlieh ihm die Öffnung des Mundes Aufrecht steht er da Und alles erträgt er mit Würde Also sprach der Professor Er hub sich und setzte den Hut auf Wehe die Nase hernieder Ins Mundloch rieselt die Tinte Wehe durch Gummi verklebt Fest haftet das nützlich-Sacktuch Drohend mit Zorngebärde Erhebt er den schlanken Spazierstock Autsch, ein schmerzlich Geflecht Umschlinget den schwellenden Daumen Hastig begibt er sich fort Indessen die Würde ist mäßig Elftes Kapitel Wie gewöhnlich liest die Jette Wieder nachts in ihrem Bette Auf dem Kopf hat sie die Haube In der Hand die Gartenlaube Hieran will sie sich erfreuen Duselt, nickt und schlummert ein An das Unschlitt Kerzenlicht Daran freilich denkt sie nicht Erst brennt nur die Zeitungsecke Dann der Vorhang Dann die Decke Schließlich brennt das ganze Haus Unten läuft man schon heraus Vater Fink, er läuft nicht schlecht Trägt den neuen Stiefelknecht Mutter Fink besorgt vor allen Rettet ihre Mäusefallen Jette schwebt vom Fensterrand Sie ist etwas angebrannt Doch sie sinkt ins Regenfass Wo ist drinnen kühl und nass? Also sicher wären diese Aber ach, wo ist Elise? Seht nach oben Fips der Brave hält das Kind Was fest im Schlafe Aus dem Fenster hoch im Raume Schwingt er sich zum nächsten Baume Höchst besorgt wie eine Amme Rutscht er abwärts an dem Stamme Sanft legt er Elisen nieder Sie hat ihre Eltern wieder Und die Flasche steht dabei Falls Elise durstig sei Zwölftes Kapitel Fink hat versichert Gottlob und Dank Bei der Aachener Feuerversicherungsbank Und nach zwei Jahren so ungefähr Wohnt er weit schöner Als wie vorher Fips natürlich Der hat es seitdem In jeder Hinsicht sehr angenehm Dies aber wird ihm im höchsten Grad Unerträglich und wirklich fad Denn leider Gottes So ist der Schlechte Dass er immer was anderes möchte Auch hat er ein höchst verruchtes Gelüst Gerade so zu sein Wie er eben ist Mal traf es sich Dass die Familie Fink Zusammen aus und spazieren ging Um nebst Besorgung von anderen Sachen Professor Klön einen Besuch zu machen Fips sehnt sich förmlich Nach bösen Streichen Sein Plan steht fest Er will entweichen Schon ist er im Feld Die Hasen fliehen Einen Wanderer sieht man Des Weges ziehen Sehr heftig erschrickt Der Wandersmann Die Töpfersfrau geht still voran Zuweilen fällt das Topfgeschirr Und dann zerbricht es Mit großem Geklirr In jenem Haus da So fügt's der Himmel Wohnt grad der bewusste Bauer Dümmel Und Dümmels Küchlein piepsen bang Denn Flips zieht ihn in die Hälse lang Da steht auch Dümmels kleiner Sohn Mit dem Butterbrot Flips hat es schon Des kleinen Dümmels durchdringender Schrei Lockt seine erschrockene Mutter herbei Mit den Schreckensworten Da kommt der Dübel Fällt sie in einen dastehenden Kübel Doch Dümmel schreit Und kennt ihn gleich wieder Das ist der verdammtige Haaresnieder Schnell fasst er die Flinte Ein Schießeding Was da seit Anu 15 hing Auch sammeln sich eilig Von jeglicher Seite Die Nachbarsleute Gerüste zum Streite Sie alle machen großmächtige Schritte Und plötzlich ruft einer Kikik, da sitte Jetzt harret ein jeglicher Ängstlich und stumm Dümmel legt an Er zielt Er drückt Dann geht es Wumm Groß ist der Knall Und ein Rückwärtsstoß Denn jahrelang Ging diese Flinte nicht los Wehe, wehe Dümmel zielte wacker Fips muss sterben Weil er so ein Racker Wie durch Zufall kommen Alle jene Die er einst gekränkt Zu dieser Szene Droben auf Adelens Dienersitze Thront der Schwarze Mit einem Nasenschlitze Mieke, Krüll und Köck Mit seinem Bauch Wanderer, Töpfersfrau Der Bettler auch Alle kommen Doch von diesen allen Lässt nicht einer Eine Träne fallen Auch ist eine solche Nicht zu sehen In dem Auge von Professor Klön Der mit Fink und Frau Und mit Elisen Und mit Jetten Wandelt durch die Wiesen Nur Elise Fasste Fipsens Hand Während ihr das Auge Voll Tränen stand Armer Fips So spricht sie Herzig treu Damit stirbt er Alles ist vorbei Man begrub ihn Hinten in der Ecke Wo in Finkens Garten An der Hecke All die weißen Doldenblumen stehen Dort ist, sagt man Noch sein Grab zu sehen Doch das Kater Grips Und Schnips der Hund Ganz untröstlich Sagt man ohne Grund Ende von Fips der Affe Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Gesine für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Die Fliege Dem Herrn Inspektor Tut's so gut Wenn er nach Tisch Ein wenig ruht Da kommt die Fliege Mit Gebrumm Und surrt ihm Vor dem Ohr herum Und aufgeschreckt Aus halbem Schlummer Schaut er verdrießlich Auf den Brummer Die böse Fliege Seht, nun hat sie Sich festgesetzt Auf seiner Glatze Wart nur, du unverschämtes Tier Anitzo, aber Komm ich dir Behutsam schleicht er Nach der Tasse Dass er die Fliege Da erfasse Per Dautz Darin ist er gewandt Er hat sie wirklich In der Hand Hier schaut er nun Mit großer List Wo sie denn Eigentlich wohl ist So, da Sie ist schon wieder frei Ein Bein Das ist ihr einerlei Jetzt aber kommt er Mit der Klappe Dass er sie so Vielleicht ertappe Und um sie sicher Zu bekommen Hat er den Sorgenstuhl Erklommen Rums, bumms Da liegt der Stuhl Und er Die Fliege Flattert froh umher Da holt er aus Mit voller Kraft Die Fliege Wird dahin gerafft Und fröhlich Sieht er das Insekt Am Boden Leblos ausgestreckt Erquicklich Ist die Mittagsruh Nur kommt man oftmals Nicht dazu Ende von Die Fliege Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Stefan Schmelz Für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Die Folgen der Kraft Mit kühnem Mut aus seinem Bett Schwingt sich der Turner Hoppenstedt Schon ist das Handelpaar bereit Zu frisch-frommfreier Tätigkeit Der Bizeps wird zuerst geübt Er, der dem Arm die Spannkraft gibt Einseitig aber ist der Mann Der es nicht mit beiden Händen kann Stramm sei der Nacken Daß man trage Das Vollgewicht In kühner Waage Besonders auch versäumt er nie Des Beines Muskelenergie Derweil sitzt unten beim Kaffee Herr Meck Und deutet in die Höhe Es wächst die Kraft Doch unten hier Fließt Vater Meck in dem Kurier Und Krax Zu groß war das Gewicht Die Decke trägt es nicht Und bricht Und Hoppenstedt Wie er sich stämme Saust schon in Topf und Butterbämme Man läuft Man fällt nach allen Seiten Und Hoppenstedt fängt an zu reiten Er eilt hinaus mit schnellem Schritt Und Topf und Butter eilen mit Am schlimmsten aber Oh, oh, oh Er ging es dem guten Fidelio Ende von Die Folgen der Kraft Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Stefan Schmelz für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Die fromme Helene Erstes Kapitel Wie der Wind in Trauerweiden Tönt des frommen Sängers Lied Wenn er auf die Laster Freuden In den großen Städten sieht Ach, die sittenlose Presse Tod sie nicht in früher Stund All die sündlichen Exzesse Schon den Bürgersleuten kund Offenbach ist im Thalia Hier sind Bälle, da Konzerts Antchen, Handchen und Maria Hüpft vor Freuden schon das Herz Kaum trank man die letzte Tasse Putzt man schon den Irrschen Leib Auf dem Walle auf der Gasse Wimmelt man zum Zeitvertreib Wie sie schauen Wie sie grüßen Hier die zierlichen Moscheus Dort die Damen mit den süßen Himmlisch hohen Prachtpopös Und der Jud mit krummer Ferse Krummer Nase und krummer Hoos Schlängelt sich zur hohen Börse Tief verderbt und seelenlos Schweigen will ich von Lokalen Wo der Böse nächtlich prasst Wo im Kreis der Liberalen Man den heilgen Vater hasst Schweigen will ich von Konzerten Wo der Kenner hoch entzückt Mit dem seelenvoll verklärten Opernglase um sich blickt Wo mit weichem Wogebusen Man schön warm beisammensitzt Wo der Heerechor der Musen Wo Apollo selber schwitzt Schweigen will ich vom Theater Die von da des Abends spät Schöne Mutter alter Vater Arm in Arm nach Hause geht Zwar man zeuget viele Kinder Doch man denkt nichts dabei Und die Kinder werden Sünder Wenn's den Eltern einerlei Komm Helinchen Sprach der brave Vormund Komm mein liebes Kind Komm aufs Land Wo sanfte Schafe Und die frommen Lämmer sind Da ist Onkel Da ist Tante Da ist Tugend und Verstand Da sind deine Anverwandte So kam Lämchen auf das Land Zweites Kapitel Helene, sprach der Onkel Nolte Was ich schon immer sagen wollte Ich warne dich als Mensch und Christ Oh, hüte dich vor allem Bösen Es macht Plaisier, wenn man es ist Es macht Verdruss, wenn man's gewesen Ja, leider Sprach die milde Tante So ging es vielen, die ich kannte Drum soll ein Kind Die weisen Lehren Der alten Leute hoch verehren Die haben alles hinter sich Und sind Gottlob Recht tugendlich Nun, gute Nacht Es ist schon späte Und gutes Länchen Bete Bete Helene geht Und mit Vergnügen Sieht sie des Onkels Nachthemd liegen Die Nadel her So schnell es geht Und Hals und Ärmel Zugenäht Darauf begibt sie sich zur Ruhe Und deckt sich warm und fröhlich zu Bald kommt der Onkel auch herein Und scheint bereits recht müh zu sein Erst nimmt er seine Schlummerprise Denn er ist sehr gewöhnt an diese Und nun vertauscht er mit Bedacht Das Hemd des Tags mit dem der Nacht Doch geht's nicht so, wie er wohl möchte Denn die Geschichte will nicht recht Potz tausend Das ist wunderlich Der Onkel Nollte ärgert sich Er ärgert sich, doch hilft es nicht Ja, siehste wohl Da liegt das Licht Stets größer wird der Ärger nur Es fällt die Dose und die Uhr Rack Stößte an den Tisch der Nacht Was einen großen Lärm gemacht Hier kommt die Tante mit dem Licht Der Onkel hat schon Luft gekriegt Oh, sündenvolle Kreatur Dich mein ich dort Ja, schnarche nur Helene denkt Dies will ich nun auch ganz gewiß Nicht wieder tun Drittes Kapitel Helenchen wächst und wird gescheit Und trägt bereits ein langes Kleid Na, Lene, hast du's schon vernommen? Der Vetter Franz ist angekommen So sprach die Tante früh um Achte Indem sie gerade Kaffee machte Und hörst du? Sei fein hübsch manierlich Und zeige dich nicht ungebührlich Und sitz bei Tische nicht so krumm Und gaffe nicht so viel herum Und ganz besonders muß ich bitten Das Grüne, was so ausgeschnitten Du ziehst mir nicht das Grüne an Weil ich's nun mal nicht leiden kann Ei, denkt Helene, schläft er noch Und schaut auch schon durchs Schlüsselloch Der Franz, ermüdet von der Reise Liegt tief versteckt im Bettgehäuse Ah, jam, jam So gähnt er eben Es wird wohl Zeit, sich zu erheben Und sich allmählich zu bequemen Die Morgenwäsche vorzunehmen Zum Ersten ist es mal so schicklich Zum Zweiten ist es sehr erquicklich Zum Dritten ist man sehr bestaubt Und Viertens soll man's überhaupt Denn Fünftens ziert es das Gesicht Und schließlich Schaden tut's mal nicht Wie fröhlich ist der Wandersmann Zieht er das reine Hemd sich an Und neu gestärkt und friedlich heiter Bekleidet er sich emsig weiter Und erntet endlich still erfreut Die Früchte seiner Reinlichkeit Jetzt steckt der Franz die Pfeife an Helene eilt so schnell sie kann Pläm, stößt sie an die alte Brause Die oben steht im Treppenhause Sie kommt auf Handchen hergerollt Die Franzens Stiefel holen wollt Die Lehne rutscht, es rutscht die Hanne Die Tante trägt die Kaffeekanne Da geht es klirre und klipp und klapp Und auch der Onkel kriegt was ab Viertes Kapitel Der Franz, ein Schüler, hochgelehrt Macht sich gar bald beliebt und wert So hat er einstens in der Nacht Bei folgendes Gedicht gemacht Als ich so von ungefähr durch den Wald spazierte Kam ein bunter Vogel, der pfiff und quinquilierte Was der bunte Vogel pfiff, fühle und begreife ich Liebe ist der Inbegriff Auf das andere pfeife ich Er schenkt Selenen Die Darob ganz hoch erfreut Und voller Lob Und Franz war wirklich angenehm Teils dieserhalb, teils außerdem Wenn in der Küche oder Kammer Ein Nagel fehlt, Franz holt den Hammer Wenn man den Kellerraum betritt Wo es öd und dunkel Franz geht mit Wenn man nach dem Gemüse sah In Feld und Garten Franz ist da Oft ist zum Beispiel an den Stangen Die Bohne schwierig zu erlangen Franz aber fasst die Leiter an Das Lähnchen ja nicht fallen kann Und ist sie dann da oben fertig Franz ist zur Höfe gegenwärtig Kurzum, es sei nun was es sei Der Vetter Franz ist gern dabei Indessen ganz in Sonderheit Ist er voll Scherz und Lustbarkeit Schau, schau, da schlupft und hupft Im Grün ein Frosch herum Gleich hat er ihn Und setzt ihn heimlich nackt und bloß In Nolten seine Tobaksdose Wie nun der sanfte Onkel Nolte Sich eine Prise schöpfen wollte Hox da, mit einem Satze saß Der Frosch an Nolten seiner Nas Platsch, springte er in die Tasse gar Worin noch schöner Kaffee war Schlup, sitzt er in der Butterbämme Ein kleines Weichen in der Klemme Putsch Ach, der Todesschreck ist groß Er hupft in Tante ihren Schoß Der Onkel ruft und zieht die Schelle Hey, Handchen, Handchen, komme schnelle Und Handchen ohne Furcht und Bangen Entfernt das Scheusal mit der Zangen Nun kehrt die Tante auch zum Glück Ins selbstbewusste Sein zurück Wie hat Helene da gelacht Als Vetter Franz den Scherz gemacht Eins aber war von ihm nicht schön Man sah ihn oft bei Handchen stehen Doch jeder Jüngling hat wohl mal Ein Hang fürs Küchenpersonal Und sündhaft ist der Mensch im Ganzen Wie betet Lenchen da für Franzen Nur einer war, der heimlich grollte Das ist der ahnungsvolle Nolte Natürlich tut er dieses bloß In Anbetracht der Tobakstoß Er war auch wirklich voller Freude Als nun vorbei die Ferienzeit Und Franz, mit Schrecken wiederum Zurück muß aufs Gymnasium Fünftes Kapitel Und wenn er sich auch ärgern sollte Was schert mich dieser Onkel Nolte So denkt Helene leider Gottes Und schreibt dem Onkel grad zum Trotz Geliebter Franz, du weißt es ja Dein bin ich ganz Wie reizend schön war doch die Zeit Wie himmlisch war das Herz erfreut Als in den Schnabelbohnen drin Der jemand eine Jemandin Ich darf sagen herzlich küsste Ach Gott, wenn das die Tante wüsste Und ach, wie ist es hier zu Land Doch jetzt so schrecklich annigant Der Onkel ist Gottlob Recht dumm Die Tante nöckert so herum Und beide sind so furchtbar rom Wenn's irgend möglich Franz, so komm und trockne Meine Sehnsucht Träne Zehntausend Küsse Von Helene Jetzt Siegellack Doch weh Alsbald ruft Onkel Nolte Donnernd Halt Und an Helenes Nase Stracks klebt das erhitzte Siegelwachs Sechstes Kapitel In der Kammer still und donkel Schläft die Tante bei dem Onkel Mit der Angelschnur versehen Naht sich Lienchen auf den Zehen Zupp Schon lüftet sich die Decke Zu des Onkels großen Schrecke Zupp Jetzt spürt die Tante auch An dem Fuß den kalten Hauch Nolte Ruft sie Lasse das Denn das ist ein dummer Spaß Und mit Murren und Gebrumm Kehrt man beiderseits sich um Schnopp Da liegt man gänzlich bloß Und die Zornigkeit wird groß Und der Schlüsselbund erklirrt Bis der Onkel flüchtig wird Autsch Wie tut der Fuß so weh An der Angel sitzt die Zeh Lene hört nicht auf zu zupfen Onkel Nolte, der muß hupfen Lene hält die Türe zu Oh, du böse Lene, du Stille wird es nach und nach Friede herrscht im Schlafgemach Am Morgen aber wart es klar Was nachts im Rat beschlossen war Kalt, ernst und dumpf Sprach Onkel Nolte Helene, was ich sagen wollte Ach, rief sie Ach, ich will es nun auch ganz gewiß Nicht wieder tun Es ist zu spät Drum stande P. pack deine Sachen So, ade Siebentes Kapitel Ratsam ist und bleibt es immer Für ein junges Frauenzimmer Einen Mann sich zu erwählen Und womöglich zu vermählen Erstens will es so der Brauch Zweitens will man's selber auch Drittens, man bedarf der Leitung Und der männlichen Begleitung Weil bekanntlich manche Sachen Welche große Freude machen Mädchen nicht allein verstehen Als da ist Ins Wirtshaus gehen Freilich oft, wenn man auch möchte Findet sich nicht gleich der Rechte Und derweil man so allein Sucht man sonst Sich zu zerstreuen Lene hat zu diesem Zwecke Zwei Kanari in der Hecke Welche Nieb und Piep genannt Zierlich fraßen aus der Hand Diese goldig-netten Mätzchen Aber Minzi hieß das Kätzchen Einstens kam auch auf Besuch Kater Munzel Frech und klug Also bald, so ist man einig Fest entschlossen Still und schleunig Ziehen sie voll Mörderdrang Nieb und Piep die Hälse lang Drauf, so schreiten sie ganz heiter Zu dem Kaffeetische weiter Minzi mit dem sanften Tätzchen Nimmt die guten Zuckerplätzchen Aber Munzels dicker Kopf Quält sich in den Sahnetopf Grad kommt Lene Welche drüben eben Einen Brief geschrieben Mit dem Licht und Siegellack Und bemerkt das Lumpenpack Minzi kann noch schnell enteilen Aber Munzel muss verweilen Denn es sitzt an Munzels Kopf Festgeschmiegt der Sahnetopf Blindlings stürzt er sich zu Erd Klacks Der Topf ist nichts mehr wert Aufs Buffet geht es jetzt unter Flaschen, Gläser, alles runter Sehr in Ängsten sieht man ihn Aufwärts sausen am Kamin Ach, die Venus ist perdu Klickerer Doms von Medici Weh, mit einem Satze ist er Vom Kamine an dem Lüster Und da geht es klingeling links Unten liegt das teure Dings Schnell sucht Munzel zu entrinnen Doch er kann nicht mehr von hinnen Wehe, Munzel Lene kriegt Tute Siegellack und Licht Allererst tut man die Tute An des Schweifs behaarte Rote Dann das Lack, nachdem's erhitzt Auf die Tute, bis sie sitzt Drauf hält man das Licht daran Daß die Tute brennen kann Jetzt lässt man den Munzel los Mau, wie ist die Hitze groß Achtes Kapitel Wenn's einer davon haben kann So bleibt er gerne dann und wann Des Morgens, wenn das Wetter kühle Noch etwas liegen auf dem Fühle Und denkt sich so in seinem Sinn Na, dämmre noch ein bissl hin Und denkt so hin und denkt so her Wie dies wohl wär, wenn das nicht wär Und schließlich wird es ihm zu dumm Er wendet sich nach vorne um Kreucht von der warmen Lagerstätte Und geht an seine Toilette Die Propertät ist stets zu schätzen Doch kann sie manches nicht ersetzen Der Mensch wird schließlich mangelhaft Die Locke wird hinweggerafft Mehr ist hier schon die Kunst zu loben Denn Schönheit wird durch Kunst gehoben Allein auch dieses auf die Dauer Fällt doch dem Menschen schließlich sauer Es sei, sprach Lene heute früh Ich nehme Schmöck und Kompanie G.J.C. Schmöck Schon längst bereit Ist dieser Halbgar hoch erfreut Und als der Frühling kam ins Land Wart Lene Madame Schmöck genannt Neuntes Kapitel Es war Heidelberg, das sich erwählten Als Freudenort, die neu vermählten Wie lieblich wandelt man zu zweien Das Schloss hinauf im Sonnenschein Ach, sieh nur mal, geliebter Schorsch Hier diese Trümmer alt und morsch Ja, sprach er Aber diese Hitze Und fühle nur mal, wie ich schwitze Ruinen machen vielen Spaß Auch sieht man gern das große Fass Und alle Ehrfurcht, muss ich sagen Alsbald so sitzt man froh im Wagen Und sieht das Panorama schneller Vorüberziehen bis zum Hotelle Denn Spargel, Schinken, Koteletts Sind doch mitunter auch was netz Pist, Kellner, stellen Sie eine kalt Und Kellner, aber möglichst bald Der Kellner hört des fremden Wort Es aus der Frack schon eilt er fort Wie lieb und luftig Pärrt die Blase der Witwe Klikko In dem Glase Gelobt seist du viel tausendmal Helene blättert im Journal Pist, Kellner, noch einmal so eine Helene, ihre Uhr ist neune Der Kellner hört des fremden Wort Es saust der Frack Schon eilt er fort Wie lieb und luftig Perrt die Blase der Witwe Klikko In dem Glase Pist, Kellner, noch so was von den Helene, ihre Uhr ist zehn Schon eilt der Kellner im sich fort Helene spricht ein ernstes Wort Der Kellner leuchtet auf der Stiegen Der fremde Herr ist voll Vergnügen Pitsch, siehe da Er löscht das Licht Plumps liegt er da Und rührt sich nicht Zehntes Kapitel Viele Madames, die ohne Sorgen In Sicherheit und Wohl geborgen Die denken, pa, es hat noch Zeit Und bleiben ohne Frömmigkeit Wie lobenswert ist da Helene Helene denkt nicht so wie jene Nein, nein, sie wandelt oft und gerne Zur Kirche hin, obschon sie ferne Und Jean mit demutsvollem Blick Drei Schritte hinterwärts zurück Das Buch der Lieder in der Hand Folgt seiner Herren unverwandt Doch ist Helene nicht allein Nur auf sich selbst bedacht Oh nein Ein guter Mensch gibt gerne Acht Ob auch der Andres Böses macht Und strebt durch häufige Belehrung Nach seiner Besserung und Bekehrung Chang, sprach sie einstens Deine Taschen sind oft so dick Chang, tust du naschen? Ja, siehst du wohl Ich dacht es gleich Oh Chang, denk an das Himmelreich Dies Wort drang ihm in die Natur So dass er schleunigst Besserung schwur Doch nicht durch Worte nur allein Soll man den Anderen nützlich sein Helene strickt die guten Jacken Die so erquicklich für den Nacken Denn draußen wehen raue Winde Sie fertigt auch die warme Binde Denn diese ist für kalte Mägen Zur Winterszeit ein wahrer Segen Sie pflegt mit herzlichem Pläsier Sogar den fränkschen Offizier Der noch mit Meeren dieses Jahr Im deutschen Reichesesshaft war Besonders aber tat ihr Leid Der armen Leut Bedürftigkeit Und da der Arzt mit Ernst geraten Den Leib in warmem Wein zu baden So tut sie's auch Oh, wie erfreut es nun die Schar Der armen Leut Die sich recht innerlich zu laben Doch auch mal etwas Warmes haben Elftes Kapitel Viel Freude macht, wie männlich bekannt Für Mann und Weib der heilige Ehe stand Und lieblich ist es für den Frommen Der die Genehmigung dazu bekommen Wenn er so dann nach der üblichen Frist Glücklicher Vater und Mutter ist Doch manchmal ärgert man sich bloß Denn die Ehe bleibt kinderlos Dieses erfuhr nach einiger Zeit Helene mit großer Traurigkeit Nun wohnte allda ein frommer Mann Bei St. Peter dich nebenan Von Frauen und Jungfrauen weit und breit Hoch gepriesen ob seiner Gelehrsamkeit Jetzt war er freilich schon etwas kränklich Oh, meine Tochter Sprach er bedenklich Dieses ist ein schwierig Kapitel Da helfen allein die geistlichen Mittel Drum meine Beste ist dies mein Rat Schreite hinauf den steilen Pfad Und folge der seligen Pilgerspur Gen Chosemont de Bon Secours Denn dorten berühmt seit alter Zeit Steht die Wiege der Fruchtbarkeit Und wer allda sich hinverfügt Und wer allda die Wiege gewiegt Der spürt bald nach selbiger Fahrt Daß die Geschichte anders ward Solches hat noch vor ätzlichen Jahren Leider Gott seine Forme Jungfer erfahren Welche indem sie bis dato in diesen Dingen Nichtsatza unterwiesen Aus unbedacht und kindlichem Vergnügen Die Wiege hat angefangen zu wiegen Und ob sie schon nur ein wenig gewiegt Hat sie dennoch ein ganz kleines Kind gekriegt Auch kam da ein frecher Pilgersmann Der rührt aus Vorwitz die Wiegen an Darauf nach etwa ätzlichen Wochen Nachdem er dieses verübt und verbrochen Und doch meine Liebe genug für heute Ich höre, dass es zum Metten läutet Adio und Trost sei dir beschieden Zeuge hin in Frieden Zwölftes Kapitel Hoch von gnadenreicher Stelle Winkt die Schenke und Kapelle Aus dem Tal zu der Höhe In dem seligen Gedränge Andachtsvoller Christenmenge Fühlt man froh des Anderen Nähe Denn hervor aus Herz und Munde Aus der Seele tiefstem Grunde Haucht sich warm und innig an Pilgerin und Pilgersmann Hier vor allen Schuh bestaubt Warm ums Herze, warm ums Haupt Oft erprobt in ernster Kraft Schreitet die Erzgebruderschaft Itzo kommt die Jungferngilde Auf den Lippenharmonie In dem Busenengelsmilde In der Hand das Paraplü Oh, wie lieblich, tönt der Chor Bruder Jochen betet vor Aber dort im Sonnenscheine Geht Helene traurig heiter Sozusagen ganz alleine Denn ihr einziger Begleiter Stülverklärt im Sonnenglanz Ist der gute Vetter Franz Den seit kurzem die Bekannten Nur den Heiligen Franz benannten Traulich weilen sie zu zweit Als zwei fromme Pilgersleut Gott sei Dank, jetzt ist man oben Und mit Preisen und mit Loben Und mit Eifer und Bedacht Wird das Nötige vollbracht Freudig eilt man nun zur Schenke Freudig greift man zum Getränke Welches schon seit langer Zeit In des Klosters Einsamkeit Ernst besonnen, still vertraut Bruder Jakob öfters braut Hierbei schauen sich innig an Pilgerin und Pilgersmann Endlich nach des Tages Schwüle Naht die sanfte Abendkühle In dem goldenen Mondenschein Geht Helene froh und heiter Sozusagen ganz alleine Denn ihr einziger Begleiter Stillverklärt im Mondesglanz Ist der heilige Vetter Franz Traulich ziehen sie heim zu zweit Als zwei gute Pilgersleut Doch die Erzgebruderschaft Nebst den Jungfern tugendhaft Die sich etwas sehr verspätet Kommen jetzt erst angebetet Oh, wie lieblich tönt der Chor Bruder Jochen bietet vor Schau, da kommt von ungefähr Eine Droschke noch daher Er, der diese Droschke fuhr Frech und ruchlos von Natur Heimlich denken, Papperlapp Tuet seinen Hut nicht ab Weh Schon schauen ihn grollend an Pilgerin und Pilgersmann Zwar der Kutscher sucht mit Klappen Anzuspornen seinen Rappen Aber Jochen schiebt die lange Jungfernbundes Fahnenstange Durch die Hinterräder quer Schropp Uns Fuhrwerk geht nicht mehr Bei den Beinen Bei dem Rocke Zieht man ihn von seinem Bocke Jungfern Nanni mit der Krücke Stößt ihn häufig ins Genicke Aber Jungfer Adelheit Treibt die Sache gar zu weit Denn sie sticht in Kampfeshitze Mit des Schirmes scharfer Spitze Und vor Schaden schützt ihn bloß Seine warme Lederhose Drauf so schauen sich fröhlich an Pilgerin und Pilgersmann Fern verklingt der Jungfernchor Bruder Jochen betet vor Doch der böse Kutscher, dem alles dieses nicht genehm, Meldet eilig die Geschichte bei dem hohen Stadtgerichte Dieses ladet baldigst vor Jochen und den Jungfernchor Und das Urteil wird gesprochen Oder Jochen kriegt drei Wochen Aber Jungf und Bruderschaften sollen für die Kosten haften Ach, da schauen sich traurig an Pilgerin und Pilgersmann Wo kriegten wir die Kinder her, wenn Meister Klapperstorch nicht wär? Er war's, der Schmöcks in letzter Nacht ein kleines Zwillingspaar gebracht Der Vetter Franz mit mildem Blick hub an und sprach Oh, welches Glück, welch kleine freundliche Kollegen Das ist für wahr zwiefacher Segen Drum töne zwiefach Preis und Ehr Herr Schmöck, ich gratuliere sehr Bald drauf um zwölf kommt Schmöck herunter So recht vergnügt und frisch und munter Und emsig setzt er sich zu Tische Denn heute gibt's Salat und Fische Autsch, eine Gräte kommt verquer Und Schmöck wird blau und hustet sehr Und hustet, bis ihm der Salat aus beiden Ohren fliegen tat Bums, da! Er schließt den Lebenslauf Der Jean fängt schnell die Flasche auf Oh, sprach der Jean, es ist ein Graus Wie schnell ist doch das Leben aus! Vierzehntes Kapitel Oh, Franz Spricht Lene und sie weint Oh, Franz Du bist mein einziger Freund Ja Schwört der Franz mit mildem Hauch Ich war's Ich bin's Und bleib es auch Nun gute Nacht Schon tönt es zehn Will's Gott Auf baldig wiedersehen Die Stiegen steigt er sanft hinunter Schau, schau Die Kati ist noch munter Das freut den Franz Er hat nun mal einen Hang Fürs Küchenpersonal Der Jean, der heimlich näher schlich Bemerkt die Sache zorniglich Von großer Eifersucht erfüllt Hebt er die Flasche rasch und wild Und kracks Es dringt der scharfe Schlag Bis tief in das Gedankenfach Es ist aus Der Lebensfaden bricht Helene naht Es fällt das Licht Fünfzehntes Kapitel Ach, wie ist der Mensch so sündig Lehne, Lehne, gehe in dich Und sie eilet, tief erschüttert Zu dem Schranke, Schmerz durchzittert Fort, ihr falsch gesinnten Zöpfe Schminke und Pomadentöpfe Fort, du Apparat der Lüste Hochgewölbtes Herz gerüste Fort vor allem mit dem Übel Dieser Lust- und Sündenstiebel Trödel kam der Eitelkeit Fort, und sei der Glut geweiht Oh, wie lieblich sind die Schuhe Demutsvoller Seelenruhe Sieh, da geht Helene hin Eine schlanke Büßerin Sechzehntes Kapitel Es ist ein Brauch von Alters her Wer Sorgen hat, hat auch Likör Nein, ruft Helene Aber nun will ich's auch ganz und ganz und ganz und ganz gewiss nicht wieder tun Sie kniet von Ferne, fromm und frisch Die Flasche steht auf dem Tisch Es lässt sich knien auch ohne Pult Die Flasche wartet mit Geduld Man liest nicht gerne weit vom Licht Die Flasche glänzt und rührt sich nicht Oft liest man mehr als viel genug Die Flasche ist kein Liederbuch Gefährlich ist es Freundesnähe Oh, Lene Lene Wehe, wehe Oh, sieh, im selgen Nachtgewande erscheint die jüngst verstorbene Tante Mit geisterhaftem Schmerzgetöse Helene Ruft sie Oh, Helene Umsonst Es fällt die Lampe um, gefüllt mit dem Petroleum Und hilflos und mit Angstgewimmer verkohlt dies fromme Frauenzimmer Hier sieht man ihre Trümmer rauchen Der Rest ist nicht mehr zu gebrauchen Siebzehntes Kapitel Hu, draußen, welch ein schrecklich Grausen Blitz, Donner, Nacht und Sturmesbrausen Schon wartet an des Hauses Schlote der Unterwelt geschwänzter Boote Zwar lehnensguter Genius bekämpft den Geist der Finsternuss Doch dieser kehrt sich um und packt ihn mit der Gabel zwiegezackt Oh, weh, oh, weh, der gute Feld Es siegt der Geist der Unterwelt Er faßt die arme Seele schnelle und fährt mit ihr zum Schlund der Hölle Hinein mit ihr Ho, ho, ha, ha Der heilige Franz ist auch schon da Schluss Als Onkel Nollte dies vernommen, war ihm sein Herze sehr beklommen Doch als er nun genug geklagt Oh, sprach er Ich hab's gleich gesagt Das Gute dieser Satz steht fest Ist stets das Böse, was man lässt Ah ja, da bin ich wirklich froh Denn Gott sei Dank Ich bin nicht so Ende von Die fromme Helene Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Stefan Schmelz für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Der gewandte, kunstreiche Barbier Diese Geschichte enthält leider nur Bilder, keinen Text Die Bilder finden sich bei gutenberg.spiegel.de Ende von Der gewandte, kunstreiche Barbier Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Stefan Schmelz für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Der Hahnenkampf Der Gickerich, ein Gockel fein, guckt in den Topf voll Brüh hinein Ein zweiter, Gackerich genannt, kommt auch sogleich herzugerannt Und jeder langt mit Mühe im Topfe nach der Brühe Der Gicker und der Gackerich betrachten und fixieren sich Zum Kampf gerüstet und ganz nah, so stehen sie Aug in Auge da Sie fangen mit den Tatzen entsetzlich an zu kratzen und schlagen sich die Sporen um ihre roten Ohren Jetzt rupft der Gickerich, o Graus, dem Gackerich die schönste Feder aus Doch Gackerich, der erst entfloh, macht's jetzt dem Andern ebenso Und zieht den Gickerich noch obendrein beim Schopfe in den Topf hinein Da kämpfen sie noch ganz erhitzt, daß rundherum die Brühe spritzt Und keiner hält sich für besiegt, obschon der Topf am Boden liegt Jetzt kommt der Schnauzel hergerennt und macht dem ganzen Streit ein End Sieh da, die Hähne gehen nach Haus und sehen ganz erbärmlich aus Der Schnauzel frisst den Rest der Brühe Den Schaden hat das Federvieh Ende von Der Hahnenkampf Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Stefan Schmelz für LibriVox.org Hier sieht man Fritz, den muntern Knaben, nippst Huckebein dem jungen Raben Und dieser Fritz, wie alle Knaben, will einen Raben gerne haben Schon rutscht er auf dem Ass daher, der Vogel, der misstraut ihm sehr Schlapp macht der Fritz von seiner Kappe mit Listen eine Vogelklappe Beinahe hätte er ihn doch Ach, der Ass zerbricht mit einem Krach In schwarzen Beeren sitzt der Fritze Der schwarze Vogel in der Mütze Der Knabe Fritz ist schwarz betupft Der Rabe ist in Angst und tupft Der schwarze Vogel ist gefangen Er bleibt im Unterfutter hangen Jetzt hab ich dich, Hans Huckebein Wie wird sich Tante Lotte freuen? Die Tante kommt aus ihrer Tür Ei, spricht sie, welch ein gutes Tier Kaum ist das Wort dem Mund entflohen, schnapp hat er ihren Finger schon Ach, ruft sie, er ist doch nicht gut, weil er mir was zu Leide tut Hier lauert in des Topfes Höhle Hans Huckebein, die schwarze Seele Den Knochen, den er spitz gestohlen, will dieser sich jetzt wiederholen So ziehen mit Knurren und Gekrächtste eine links der andere rechts Schon denkt der Spitz, daß er gewinnt Da zwickt der Grabe ihn von hind Oh weh! Er springt auf Spitzens Nacken, an ihm die Haare auszuzwacken Der Spitz, der ärgert sich bereits und rupft den Raben seinerseits Derweil springt mit dem Schinkenbein der Kater in den Topf hinein Da sitzen sie und schauen und schauen Dem Kater ist nicht sehr zu trauen Der Kater hackt den Spitz, der schreit Der Rabe ist voll Freudigkeit Schnell faßt er, weil der Topf nicht ganz mit schlauer List den Katerschwanz Es rollt der Topf, es krümmt voll Quale, des Katers schweift sich zur Spirale Und Spitz und Kater fliehen im Lauf Der größte Lump bleibt oben auf Nichts Schöneres gab's für Tante Lotte Als schwarze Heidelbeerkompotte Doch Huckebein verschleudert nur die schöne Gabe der Natur Die Tante naht voll Zorn und Schrecken Hans Huckebein verlässt das Becken Und schnell betritt er, Angst beflügelt, die Wäsche Welche frisch gebügelt Oh weh, er kommt ins Tellerbord Die Teller rollen rasselnd fort Auch fällt der Korb, worin die Eier Oh je minä, und sind so teuer Patsch fällt der Krug Das gute Bier ergeißt sich in die Stiefel hier Und auf der Tante linken Fuß stürzt sich des Eimers Wasserguß Sie hält die Gabel in der Hand Und auch der Fritz kommt angerannt Per Dumms, da liegen sie Dem Fritze dringt durch das Ohr die Gabelspitze Dies wird des Rabenends sein So denkt man wohl doch leider nein Denn schnuppt der Tante Nase, fasst er Und nochmals triumphiert das Laster Jetzt aber naht sich das Malheur Denn dies Getränke ist Likör Es duftet süß Hans Huckebein taucht seinen Schnabel froh hinein Und lässt mit stillvergnügtem Sinnen Den ersten Schluck hinunterrinnen Nicht übel Und er taucht schon wieder Den Schnabel in die Tiefe nieder Er hebt das Glas und schlürft den Rest Weil er nicht gern was übrig lässt Ei, ei Ihm wird so wunderlich So leicht und doch absunderlich Er krächzt mit freudigem Getön Und muß auf einem Beine stehen Der Vogel, welcher sonst ein fleucht Wird hier zu einem Tier, was kreucht Und Übermut kommt zum Beschluss Der alles ruinieren muß Erzerrt voll roher Lust und Tücke Der Tante künstliches Gestricke Der Tisch ist glatt Der Böse taumelt Das Ende naht Sieh da Erbaumelt Die Bosheit war sein Hauptpläsier Drum, spricht die Tante Hängt er hier Ende von Hans Huckebein der Unglücksrabe Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Stefan Schmelz für LibriVox.org Ilde Geschichten von Wilhelm Busch Der hastige Rausch Kellnerin, einen Bittern Und nachher eine Flasche Ofener Und ein Glas Grock Und ein Glas Grock Ah Kellnerin Zahin Macht einen Gulden 48 Kreuzer Sie lump sie Au weh Wer lacht da Ja, was wär denn des Itzo gehörst mein Und draus bist Joah Ende von Der hastige Rausch Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Stefan Schmelz für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Der heilige Antonius Die Wallfahrt Es schickt sich, dass ein frommer Mann die Sache überlegt Er schafft sich einen Esel an, der ihm den Ranzen trägt So zogen sie hinaus zum Tor Und für der Allgemach Der heilige, der ging hervor Der Esel hinten nach Antonius als guter Christ Schaut's an mit Seelenruh Hey Alter, wenn du fertig bist Wohl an, so trage du Er setzt sich auf Und reitet sacht bis nach Jerusalem Wo Salomonis Tempel stand Liegt mancher dicke Stein Den aller dicksten, den er fand Packt Sankt Antonius ein Das hilft ihm aber alles nicht Wir kümmern uns nicht drum Der Bär, ob schon ganz krumm und matt Setzt sich in kurzen Trab Bis hin nach Padua, der Stadt Da stieg Antonius ab Mein Freund, du kannst nun gehen Und wie es einem gehen kann Das hast du nun gesehen Mein Leben lang bekümmer ich mich Um keinen Esel mehr Ende von Der heilige Antonius Die Wallfahrt Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Stefan Schmelz Für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Der heilige Antonius Letzte Versuchung Der heilige Antonius von Padua Saß oftmals ganz alleinig da Und las bei seinem heiligen Schein Meistens bis tief in die Nacht hinein Und wie er sich umschaut Der fromme Mann Schaut ihn ein hübsches Mädchen an Der heilige Antonius von Padua War aber ganz ruhig Als dies geschah Er sprach Schau du nur immer zu Du störst mich nicht In meiner christlichen Ruhe Und als er nun wieder So ruhig saß Und weiter in seinem Buche las Husch husch So spürte er auf der Glatzen Und hinterm Ohr ein Kribbelkratzen Das ihm dabei ganz sonderbar Bald warm, bald kalt zumute war Der heilige Antonius von Padua War aber ganz ruhig Als dies geschah Er sprach So krabbele du nur Du störst mich nicht In meiner christlichen Ruhe Na, na Na, na Sag ich Hm Hm Und gib dem heiligen Antonius Links und rechts Einen herzhaften Kuss Er sprang empor Von Zorn entbrannt Er nahm das Kreuz In seiner Hand Lass ab von mir Unsauberer Geist Sei wie du bist Wer auch du seist Puh Da sauste mit großem Rumor Der Satanas durchs Ofenrohr Der heilige Antonius Ruhig und heiter Lass aber in seinem Buche weiter So lass uns denn auf dieser Erden Auch solche Fromme Heik werden Ende von Der heilige Antonius Letzte Versuchung Die Bilder zu den Geschichten Gibt es bei Gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Stefan Schmelz Für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Der hinterlistige Heinrich Die Mutter sprach O Heinrich mein, nimm diese Brezen Sie sei dein Der böse Heinrich denkt sich gleich Jetzt fang ich Gänse auf dem Teich Ein junges Gänselein schwamm ans Land Schwapp! hat es Heinrich in der Hand Es schreit und zappelt fürchterlich Die alten sind ganz außer sich Jetzt fasst die Gans den Heinrich an Wo sie zunächst ihn fassen kann Der Heinrich fällt auf seinen Rücken Am Ohr tun ihn die Gänse zwicken Sie fliegen dann, oh weh, oh weh Mit Heinrich fort Und in die Höhe Hoch über seiner Mutter Haus Da lassen sie den Heinrich aus Der fällt ganz schwarz und über Kopf Der Mutter in den Suppentopf Mit einer Gabel und mit Müh Zieht ihn die Mutter aus der Brüh Hier sieht man ihn am Ofen stehen Dem Schlingel ist's ganz recht geschehen Die Gänse aber voll ergötzen Verzehren Heinrichs braune Brezen Ende von Der hinterlistige Heinrich Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Stefan Schmelz für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Der hohle Zahn Oftmalen bringt ein harter Brocken Des Males Freude sehr ins Stocken So geht's nun auch dem Friedrich Kracke Er sitzt ganz krumm und hält die Backe Um seine Ruhe ist's getan Er biss sich auf den hohlen Zahn Nun sagt man zwar, es hilft der Rauch Und Friedrich Kracke tut es auch Allein schon treiben ihn die Nöten Mit Schnaps des Zahnes Nerv zu töten Er taucht den Kopf mitsamt dem Übel In einen kalten Wasserkübel Jedoch das Übel will nicht weichen Auf andere Art will er's erreichen Umsonst Er schlägt vom Schmerz bedrängt Die Frau, die einzuheizen denkt Auch zieht ein Pflaster hinterm Ohr Die Schmerzen leider nicht hervor Vielleicht, so denkt er, wird das Schwitzen Möglicherweise etwas nützen Indes die Hitze wird zu groß Er strampelt sich schon wieder los Und zappelnd mit den Beinen Hört man ihn bitter weinen Jetzt sucht er unterm Bette Umsonst die Ruhestätte Zuletzt fällt ihm der Doktor ein Er klopft Der Doktor ruft Herein Ei, guten Tag, mein lieber Kracke Nimm Platz Was ist denn mit der Backe? Lasst sehen Ja, ja, das glaub ich wohl Der ist ja in der Wurzel hohl Nun geht der Doktor still beiseit Der Bauer ist nicht sehr erfreut Und lächelnd kehrt der Doktor wieder Dem Bauern fährt es durch die Glieder Ach, wie erschrak er, als er da den wohlbekannten Haken sah Der Doktor ruhig und besonnen Hat schon bereits sein Werk begonnen Und unbewusst nach oben Fühlt Kracke sich gehoben Und Rack, Rack Da haben wir den Zahn Der so abscheulich wehgetan Mit Staunen und voll Heiterkeit Sieht Kracke sich vom Schmerz befreit Der Doktor, würdig wie er war Nimmt in Empfang sein Honorar Und Friedrich Kracke setzt sich wieder Vergnügt zum Abendessen nieder Ende von Der hohle Zahn Die Bilder zu den Geschichten Gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Stefan Schmelz Für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Die Hungerpille Der Doktor und Professor Neidknochen liest in der Zeitung Die Preise der Lebensmittel Und ist ganz entsetzt Über die zunehmende Teuerung Das muss anders werden Sagt er und rennt wie närrisch Im Zimmer umeinander Da könnte man am Ende Um sein ganzes Vermögen kommen Da fällt ihm ein Artikel In die Hand In welchem behauptet wird Der Hunger wäre nur eine Einbildung Und das Essen eine schlechte Gewohnheit Gleich am anderen Morgen Fängt er an, Ersparnisse zu machen Aber nicht an sich selber Sondern an seinem Hund Das heißt, er trinkt Kaffee Aber der Bürschel kriegt nix Zum Mittag fangt auch er an zu fasten Aber sein Magen wird darüber rebellisch Und untersteht sich zu knurren Was er durch ein einfaches Manöver Zu unterdrücken sucht Am folgenden Tage meint er doch Der Hunger tut weg Und eine Kleinigkeit Könne dem Experiment nicht viel schaden Er fängt sich daher Eine solche In einer Mausefalle Er kocht sich die Maus Und speist sie Der Bürschel, der bereits Zaunracker dürr wird Kriegt natürlich nichts Und richtet daher sein Augenmerk Auf das kleine Geflügel Am nächsten Morgen Wird es dem Herrn Professor Schon ganz neblig vor den Augen Aber er hat sich fest vorgenommen Seine Theorie durchzuführen Sein Magen fordert jedoch mit solchem Ungestüm Arbeit, dass er in Ermangelung Von etwas Besserem Seinen Kanarienvogel umbringt Und ihn am Lichte bratet Jedoch Das gibt nicht mehr aus Und der Herr Professor Fängt bereits an Wankelmütig zu werden Da kommt ihm ein Gedanke Wozu wäre denn die Wissenschaft Ich will versuchen Eine magenstärkende Pille zu bereiten Die alle diese sinnlichen Bedürfnisse Überflüssig macht Nachdem die Pille genau nach den Regeln Der Wissenschaft aus den stärksten Ingredienzien bereitet ist Ruft er seinen Hund Da, komm her, Bürschel Da hab ich was Gutes Der arme Hund, der seit vier Tagen Außer zwei Mücken nichts gefressen hat Verschluckt die Pille mit wahrem Heißhunger Aber kaum hat er sie drunten So dreht es ihn ein paar Mal im Kreis herum Der Professor meint Ha, jetzt wird's hunderlustig Da, mit einem Male tut's einen Knall Und den Bürschel reißt's auseinander Daß der Kopf weit wegfliegt Die Pille war zu stark gewesen Au weh Jetzt ist's gefehlt Sagte der Herr Professor Nein, die Pille nehme ich nicht Da soll mich unser Herrgott bewahren Am Ende ist's doch gescheiter Ich laß mir ein paar Karbonadel kommen Wenn nur kein Mensch was erfährt von der Geschichte Ich müßt mich in den Tod hinein schämen Das ist die Geschichte von des geizigen Doktors Pillen Womit er wollt günstlich den Hunger stillen Woraus die Lehre geht Glaubt nicht alles Was in der Zeitung steht Ende von Die Hungerpille Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme gelesen von Stefan Schmelz für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Die kühne Müllers Tochter Es heult der Sturm, die Nacht ist graus Die Lampe schimmert im Müllerhaus Da schleichen drei Räuber Wild und stumm Husch, husch, pisst, pisst Ums Haus herum Die Müllers Tochter spinnt allein Drei Räuber schauen zum Fenster herein Der zweite will Blut Der dritte will Gold Der erste, der erste Mädel holt Und als der erste steigt herein Da hebt das Mädchen Den Mühlenstein Und patsch Der Räuber lebt nicht mehr Der Mühlstein Druckt ihn gar zu sehr Und schon erscheint Mord gierig heiter Und steigt durchs Loch Der Räuber zweiter Ha, hu Er ist, eh er's gewollt Wie Rollenknaster aufgerollt Jetzt aber naht mit kühnem Schritte Voll Goldbegierigkeit der dritte Schnapp, ist der Hals ihm eingeklommen Er stirbt, weil ihm die Luft benommen So starben die drei ganz unverhofft O Jüngling, da schau her So bringt ein einzig Mädchen oft Drei Männer ins Malheur Ende von Die kühne Müllers Tochter Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Stefan Schmelz für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Der Lohn des Fleißes Komm, Nero spricht Herr Bartel ernst Es wird jetzt Zeit, daß du was lernst Du willst nicht? Gut, so hau ich dich mit einem Stecken fürchterlich Darauf sitzt der Nero mäuschenstill und hört was man ihm sagen will Hut ab Das ist das erste Stück Der Nero macht es mit Geschick Zum zweiten Jenen stecken dort Nur munter, Nero Such Apport Und jetzt Die Tür auf So, so, so Das geht ja schon Bravissimo Ach denkt der Nero Ach, wozu läßt mich mein Herr doch nicht in Ruhe Da kommt, als sie spazieren gingen der Hundefänger mit der Schlingen Hut ab ruft schnell Herr Bartel jetzt Der Hundefänger ist entsetzt und läßt dieweil der Schreck so groß die festgemachte Schlinge los Gleich sitzt der Nero mit der Mütze in einer tiefen Wasserpfütze Der böse Mann Gar seht gewandt fischt aber Nero an das Land und sperrt ihn in den Gitterkasten und schreit Jetzt soll der Schlingel fasten Doch kaum hat sich der Mann entfernt zeigt Nero, daß er was gelernt Er macht die Türe auf und dann läuft er nach Haus so schnell er kann Hier kehrt er heim und ist erfreut Das macht allein die Fleißigkeit Ende von der Lohn des Fleißes Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Wenn man von dem Lohn der Tugend hin und wieder was erfährt so ist das im Allgemeinen jedenfalls nur wünschenswert Aber so was kann mich ärgern wenn man in der Zeitung sieht was dem Johann Lünikar für sein gutes Werk geschieht Von Geburt aus Leitomischel Handwerksbursche von Mietje kam er auch auf seiner Reise einst in einen großen See Plötzlich sieht er einen Knaben welcher etwa 13 Jahre und nachdem er sich gebadet eben beim Ertrinken war Dieses kann Johann nicht leiden stürzt sich mutig in die Flut fast das Kind beim linken Beine Aber Ach verliert den Hut Erst jedoch, nachdem er alle Rettungsmittel angewandt fühlt er mittels seiner Hände daß er seinen Hut nicht fand Unbemittelt und vertrauend auf das Werk, das er getan hält er bei der Ortsgemeinde höflich um Belohnung an Hier nimmt man das Anersuchen auch sogleich zu Protokoll und berichtet an das Kreisamt wie man sich verhalten soll Von dem Kreisamt schreibt man wieder und der Brave ist schon froh aber groß war sein Erstaunen denn die Antwort lautet so Erstens, da der Lünikar schwimmen kann so ist es klar, daß sein Leben bei der Sache nicht besonders in Gefahr Drum, nach reiflichem Bedenken lautet unser Amtsbeschluss daß die fragliche Belohnung jedenfalls von Überfluss Zweitens hat der Lünikar seine Suchen eingeschickt ohne das, wie es gesetzlich ihm ein Stempel aufgedrückt Drum, nach reiflichem Bedenken lautet unser Amtsbeschluss daß er 72 Kreuzer Stempeltaxe zahlen muß Ja, so lautet die Erkenntnis Zahlen muß der junge Mann ob ihm gleich von jedem Auge eine stille Träne ran und wir fragen uns im Stillen wozu nützt die gute Tat wenn ein tugendsamer Jüngling obendrein noch Kosten hat Ende von Der Lohn einer guten Tat Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme gelesen von Stefan Schmelz für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Max und Moritz Vorwort Ach, was muß man oft von bösen Kindern hören oder lesen Wie zum Beispiel hier von diesen welche Max und Moritz hießen Die, anstatt durch weise Lehren sich zum Guten zu bekehren oftmals noch darüber lachten und sich heimlich lustig machten Ja, zur Übeltätigkeit Ja, dazu ist man bereit Menschen necken, Tiere quälen Äpfel, Birnen, Zwetschgen stehlen Das ist freilich angenehmer und dazu auch viel bequemer als in Kirche oder Schule festzusitzen auf dem Stuhle Aber wehe, wehe, wehe wenn ich auf das Ende sehe Ach, das war ein schlimmes Ding wie es Max und Moritz ging Drum ist hier, was sie getrieben abgemalt und aufgeschrieben Erster Streich Mancher gibt sich viele Mühe mit dem lieben Federvieh Eines teils der Eier wegen welche diese Vögel legen Zweitens, weil man dann und wann einen Braten essen kann Drittens aber nimmt man auch ihre Federn zum Gebrauch in die Kissen und die Pfühle denn man liegt nicht gerne kühle Seht, da ist die Witwe Bolte die das auch nicht gerne wollte Ihre Hühner waren drei und ein stolzer Hahn dabei Max und Moritz dachten nun Was ist hier jetzt wohl zu tun? Ganz geschwinde eins, zwei, drei schneiden sie sich Brot in zwei in vier Teile jedes Stück wie ein kleiner Finger dick Diese binden sie an Fäden übers Kreuz ein Stück an jeden und verlegen sie genau in den Hof der guten Frau Kaum hat dies der Hahn gesehen fängt er auch schon an zu krähen Kikiriki, Kikikiriki Tak, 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 da kommen sie Hahn und Hühner schlucken munter jedes ein Stück Brot hinunter Aber als sie sich besinnen konnte keines Recht von hinnen In die Kreuz und in die Quer reißen sie sich hin und her Flattern auf und in die Hö Ach, Herrje, Herr Jemine Ach, sie bleiben an dem langen dürren Ass des Baumes hangen Und ihr Hals wird lang und länger Ihr Gesang wird bang und bänger Jedes legt noch schnell ein Ei Und dann kommt der Tod herbei Witwe Bolte in der Kammer Hört im Bette diesen Jammer Ahnungsvoll tritt sie heraus Ach, was war das für ein Graus Fließet aus dem Aug, ihr Tränen All mein Hoffen, all mein Sehnen Meines Lebens schönster Traum Hängt in diesem Apfelbaum Tief betrübt und sorgenschwer Kriegt sie jetzt das Messer her Nimmt die Toten von den Strängen Daß sie so nicht länger hängen Und mit stummem Trauerblick Kehrt sie in ihr Haus zurück Dieses war der erste Streich Doch der zweite folgt zugleich Zweiter Streich Als die gute Witwe Bolte Sich von ihrem Schmerz erholte Dachte sie so hin und her Daß es wohl das Beste wär Die Verstorbenen, die hinieden Schon so frühe abgeschieden Ganz im Stillen und in Ehren Gut gebraten zu verzehren Freilich war die Trauer groß Als sie nun so nackt und bloß Abgerupft am Herde lagen Sie, die einst in schönen Tagen Bald im Hofe, bald im Garten Lebensfroh im Sande scharrten Ach, Frau Bolte weint aufs Neu Und der Spitz steht auch dabei Max und Moritz rochen dieses Schnell aufs Dach gekrochen, hieß es Durch den Schornstein mit Vergnügen Sehen sie die Hühner liegen Die schon ohne Kopf und Gurgeln Lieblich in der Pfanne schmurgeln Eben geht mit einem Teller Witwe Bolte in den Keller Daß sie von dem Sauerkohle Eine Portion sich hole Wofür sie besonders schwärmt Wenn er wieder aufgewärmt Unterdessen auf dem Dache Ist man tätig bei der Sache Max hat schon mit Vorbedacht Eine Angel mitgebracht Schnuppdiwupp, da wird nach oben Schon ein Huhn heraufgehoben Schnuppdiwupp, jetzt Numero zwei Schnuppdiwupp, jetzt Numero drei Und jetzt kommt noch Numero vier Schnuppdiwupp, dich haben wir Zwar der Spitz sah es genau Und er bellt Rawau, Rawau Aber schon sind sie ganz munter Fort und von dem Dach herunter Na, das wird Spektakel geben Denn Frau Bolte kommt soeben Angewurzelt stand sie da Als sie nach der Pfanne sah Alle Hühner waren fort Spitz Das war ihr erstes Wort Oh, du Spitz, du Ungetüm Aber wart, ich komme ihm Mit dem Löffel groß und schwer Geht es über Spitzen her Laut ertönt sein Wegeschrei Denn er fühlt sich schuldenfrei Max und Moritz im Verstecke Schnarchen aber an der Hecke Und vom ganzen Hühnerschmaus Guckt nur noch ein Bein heraus Dieses war der zweite Streich Doch der dritte folgt zugleich Dritter Streich Jedermann im Dorfe kannte Einen, der sich Böck benannte Alltagsröcke, Sonntagsröcke Lange Hosen, spitze Frecke Westen mit bequemen Taschen Warme Mäntel und Gamaschen Alle diese Kleidungssachen Wußte Schneider Böck zu machen Oder wäre was zu flicken Abzuschneiden, anzustücken Oder gar ein Knopf der Hose Abgerissen oder lose Wie und wo und wann es sei Hinten vorne, einerlei Alles macht der Meister Böck Denn das ist sein Lebenszweck Drum so hat in der Gemeinde Jedermann ihn gern zum Freunde Aber Max und Moritz dachten Wie sie ihn verdrießlich machten Nämlich vor des Meisters Hause Floss ein Wasser mit Gebrause Übers Wasser führt ein Steg Und darüber geht der Weg Max und Moritz gar nicht träge Sägen heimlich mit der Säge Ritze, Ratze voller Tücke In die Brücke eine Lücke Als nun diese Tat vorbei Hört man plötzlich ein Geschrei Hey, heraus, du Ziegenböck Schneider, Schneider, meck, meck, meck Alles konnte Böck ertragen Ohne nur ein Wort zu sagen Aber wenn er dies erfuhr Ging's ihm wieder die Natur Schnelle springt er mit der Elle Über seines Hauses Schwelle Denn schon wieder ihm zum Schreck Tönt ein lautes Meck, meck, meck Und schon ist er auf der Brücke Krax Die Brücke bricht in Stücke Wieder tönt es Meck, meck, meck Plumps, da ist der Schneider weg Grad als dieses vorgekommen Kommt ein Gänsepaar geschwommen Welches Böck in Todeshast Krampfhaft bei den Beinen fasst Beide Gänse in der Hand Flattert er auf trockenes Land Übrigens bei alledem Ist so etwas nicht bequem Wie denn Böck von der Geschichte Auch das Magendrücken kriegte Hoch ist hier Frau Böck zu preisen Denn ein heißes Bügeleisen Auf den kalten Leib gebracht Hat es wieder gut gemacht Bald im Dorf hinauf hinunter Hieß es Böck ist wieder munter Dieses war der dritte Streich Doch der vierte folgt zugleich Vierter Streich Also lautet ein Beschluss Daß der Mensch was lernen muß Nicht allein das ABC bringt den Menschen in die Höhe Nicht allein im Schreiben, Lesen Übt sich ein vernünftig Wesen Nicht allein in Rechnungssachen Soll der Mensch sich Mühe machen Sondern auch der Weisheit Lehren Muss man mit Vergnügen hören Daß dies mit Verstand geschah War Herr Lehrer Lempel da Max und Moritz, diese beiden Mochten ihn darum nicht leiden Denn wer böse Streiche macht Gibt nicht auf den Lehrer acht Nun war dieser brave Lehrer Von dem Tobak ein Verehrer Was man ohne alle Frage Nach des Tages Mühe und Plage Einem guten alten Mann Auch von Herzen gönnen kann Max und Moritz Unverdrossen Sinnen aber schon auf Possen Ob vermittelt seiner Pfeifen Dieser Mann nicht anzugreifen Einstens, als es Sonntag wieder Und Herr Lempel, brav und bieder In der Kirche mit Gefühle Saß vor seinem Orgel Schlichen sich die bösen Buben In sein Haus und seine Stuben Wo die Meerschaumpfeife stand Max hält sie in seiner Hand Aber Moritz aus der Tasche Zieht die Flintenpulverflasche Und geschwinde Stopf, stopf, stopf Pulver in den Pfeifenkopf Jetzt nur still und schnell nach Haus Denn schon ist die Kirche aus Eben schließt in sanfter Ruhe Lempel seine Kirche zu Und mit Buch und Notenheften Nach besorgten Amtsgeschäften Lenkt er freudig seine Schritte Zu der heimatlichen Hütte Und voll Dankbarkeit so dann Zündet er sein Pfeifchen an Ach, spricht er Die größte Freude Ist doch die Zufriedenheit Rums, da geht die Pfeife los Mit Getöse schrecklich groß Kaffeetopf und Wasserglas Tabaksdose, Tintenfass Ofen, Tisch und Sorgensitz Alles fliegt im Pulverblitz Als der Dampf sich nun erhob Sieht man Lempel, der Gottlob Lebend auf dem Rücken liegt Doch er hat was abgekriegt Nase, Hand, Gesicht und Ohren Sind so schwarz als wie die Mohren Und des Haares letzter Schopf Ist verbrannt bis auf den Kopf Wer soll nun die Kinder lehren Und die Wissenschaft vermehren Wer soll nun für Lempel leiten Seine Amtestätigkeiten Woraus soll der Lehrer rauchen Wenn die Pfeife nicht zu brauchen Mit der Zeit wird alles heil Nur die Pfeife hat ihr Teil Dieses war der vierte Streich Doch der fünfte folgt zugleich Fünfter Streich Wer im Dorfe oder Stadt Einen Onkel wohnen hat Der sei höflich und bescheiden Denn das mag der Onkel leiden Morgens sagt man Guten Morgen Haben sie was zu besorgen Bringt ihm was er haben muß Zeitung, Pfeife, Fidibus Oder sollt es wo im Rücken Drücken, Beißen oder Zwicken Gleich ist man mit Freudigkeit Dienst beflissen und bereit Oder sei es nach einer Prise Daß der Onkel heftig niese Ruft man Prosit also gleich Danke, wohl bekomme es euch Oder kommt er spät nach Haus Zieht man ihm die Stiefel aus Holt Pantoffel, Schlafrock, Mütze Daß er nicht im Kalten sitze Kurz, man ist darauf bedacht Was dem Onkel Freude macht Max und Moritz ihrerseits Fanden darin keinen Reiz Denkt euch nur, welch schlechten Witz Machten sie mit Onkel Fritz Jeder weiß, was so ein Maikäfer für ein Vogel sei In den Bäumen hin und her Fliegt und kriecht und krabbelt er Max und Moritz immer munter Schütteln sie vom Baum herunter In die Tüte von Papiere Sperren sie die Krabbeltiere Fort damit und in die Ecke Unter Onkel Fritzens Decke Bald zu Bett geht Onkel Fritze In der spitzen Zippelmütze Seine Augen macht er zu Hüllt sich ein und schläft in Ruh Doch die Käfer-Kritze-Kratze Kommen schnell aus der Matratze Schon faßt einer der voran Onkel Fritzens Nase an Bau! schreit er Was ist das hier? Und er faßt das Ungetier Und den Onkel voller Grausen Sieht man aus dem Bette sausen Autsch! Schon wieder hat er einen Im Genicke an den Beinen Hin und her und rundherum Kriecht es, fliegt es mit Gebrumm Onkel Fritz in dieser Not Haut und trampelt alles tot Guckste wohl Jetzt ist's vorbei mit der Käfer-Krabbelei Onkel Fritz hat wieder Ruh Und macht seine Augen zu Dieses war der fünfte Streich Doch der sechste folgt zugleich Sechster Streich In der schönen Osterzeit Wenn die frommen Bäckersleut Viele süße Zuckersachen Backen und Zurechte machen Wünschten Max und Moritz auch Sich so etwas zum Gebrauch Doch der Bäcker Mit Bedacht Hat das Backhaus zugemacht Also Will hier einer stehlen Muss er durch den Schlot sich quälen Ratsch Da kommen die zwei Knaben Durch den Schornstein Schwarz wie Raben Puff Sie fallen in die Kist Wo das Mehl darinnen ist Da Nun sind sie alle beide Rundherum so weiß wie Kreide Aber schon mit viel Vergnügen Sehen sie die Brezeln liegen Knacks Da bricht der Stuhl in zwei Schwapp Da liegen sie im Brei Ganz von Kuchenteig umhüllt Stehen sie da Als Jammerbild Gleich erscheint der Meisterbäcker Und bemerkt die Zuckerlecker Eins, zwei, drei Ehmands gedacht Sind zwei Brote draus gemacht In dem Ofen glüht es noch Ruff damit ins Ofenloch Ruff, man zieht sie aus der Glut Denn nun sind sie braun und gut Jeder denkt, die sind perdu Aber nein, noch leben sie Knusper, knasper wie zwei Mäuse Fressen sie durch das Gehäuse Und der Meisterbäcker schrie Ach, herrje, da laufen sie Dieses war der sechste Streich Doch der letzte folgt zugleich Letzter Streich Max und Moritz, wehe euch Jetzt kommt euer letzter Streich Wozu müssen auch die beiden Löcher in die Säcke schneiden Seht, da trägt der Bauer Mecke Einen seiner Malter-Säcke Aber kaum, daß er von hinnen Fängt das Korn schon an zu rinnen Und verwundert steht und spricht er Zappament, dat Ding werd lichter Hei, da sieht er voller Freude Max und Moritz im Getreide Raps, in seinen großen Sack Schaufelt er das Lumpenpack Max und Moritz wird es schwüle Denn nun geht es nach der Mühle Meister Müller, he, heran Mal er das, so schnell er kann Her damit Und in den Trichter Schüttelt er die Bösewichter Ricke, racke, ricke, racke Geht die Mühle mit Geknacke Hier kann man sie noch erblicken Fein geschrotet und in Stücken Doch sogleich verzehret sie Meister Müllers Federvieh Schluss Als man dies im Dorf erfuhr War von Trauer keine Spur Witwe Bolte, mild und weich Sprach, sieh da, ich dachte es gleich Ja, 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 rief Meister Böck Bosheit ist kein Lebenszweck Drauf, so sprach Herr Lehrer Lempel Dies ist wieder ein Exempel Freilich, meint der Zuckerböcker Warum ist der Mensch so lecker? Selbst der gute Onkel Fritze Sprach, das kommt von dummer Witze Doch der brave Bauersmann Dachte, mag ein Meck dat an? Kurz im ganzen Ort herum Ging ein freudiges Gebrumm Gott sei Dank, nun ist's vorbei Mit der Übeltäterei Ende von Max und Moritz Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Franziska Nelson Für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Müller und Schornsteinfeger Schau, schau, der Müller dick und rund Küsst Jungfer Nanni auf den Mund Und bald nach diesem Ei, ei, ei Schwört er der Fanny evgetreu Der Schornsteinfeger gleich danach Klagt dieser auch sein Liebesach Doch ungeachtet solcher Schmerzen Küsst er die Nanni recht von Herzen Nun sehen Nann und Fanny beid Die Spuren dieser Zärtlichkeit Sogleich gießt Nanni aus dem Topf Das Wasser über Fannys Kopf Worauf dieselbe sehr empört Die Nanni mit dem Besen kehrt Der Schornsteinfeger folgt derweile Dem Müller nach in Zorn und Eile Der will im Kasten sich verstecken Und kann sich doch nicht ganz bedecken Die Ofengabel fasst er kühn Der Schwarze hüpft in den Kamin Zu höchst ist er nun auf dem Dach Wer wagt es ihm zu steigen nach? Schon klettert auf des Daches Giebel Der Müller mit dem Wasserkübel Da langt in Eile und in Not Der Schornsteinfeger aus dem Schlot Die beiden Mädeln machen Feuer Den Drogen wird's da nicht geheuer Schnurr, sausen beide nun herunter Die Mädchen lachen froh und munter Nun setzt sich auf die Kiste gar Das schadenfrohe Mädchenpaar Indes man lache nicht zu früh Denn schlapp, hier unten liegen sie Man sieht, dass es Spektakel gibt Wenn man sich durcheinander liebt Zum Schluss ist Zank und Streit vorbei Sie lieben sich zu zwei und zwei Ende von Müller und Schornsteinfeger Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Franziska Nelson Für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Das Napoleonspiel Eins, zwei, drei Ich zähl herum Der Louis ist Napoleon Man rüstet sich so schnell man kann Der Louis zieht die Stiefel an Schon sieht man aufeinander gehen Die beiderseitigen Armeen Als Ball zu kriegen Ihre Strafe der böse Turku und der Zwawe Besonders glänzend zeigt sich hier Die Wirksamkeit der Artillerie Nun wird die Sache aber übel Der Louis rennt aus seinem Stiebel Und wird bei Metz, wie er sich stemmt Zum größten Teile eingeklemmt Noch rettet er sich Wiesemann Mit Schnelligkeit bis nach Sedan In dessen Bilder, als er denkt Fühlt er auch hier sich sehr beengt Und kein Entweichen gibt es hier Viktoria, den hätten wir Der Louis schreit Au weh, au weh Denn jetzt so geht's nach Wilhelmshöhe Schwapp, liegt er da im weichen Lehm Bequem und doch nicht angenehm Nee, schreit der Louis laut und sehr Napoleon spiel ich niemals mehr Ende des Napoleonspiels Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Franziska Nilsson Für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Naturgeschichtliches Alphabet Für größere Kinder und solche, die es werden wollen Im Ameishaufen wimmelt es Der Aff frisst nie verschimmelt es Die Biene ist ein fleißig Tier Dem Bären kommt dies spaßig für Die Zeder ist ein hoher Baum Oft schmeckt man die Zitrone kaum Das wilde Trommel, da man koppelt Der Dogge wächst, die Nase doppelt Der Esel ist ein dummes Tier Der Elefant kann nichts dafür Im Süden fern die Feige reift Der Falk am Finkensicht vergreift Die Gams im Freien übernachtet Martini man die Gänse schlachtet Der Hopfen wächst an langer Stange Der Hofhund macht dem Wanderer bange Trau ja dem Igel nicht, er sticht Der Iltis ist auf Mord erpicht Johanneswürmchen freut uns sehr Der Jaguar weit weniger Die Lerche in die Lüfte steigt Der Löwe brüllt, wenn er nicht schweigt Die Maus tut niemand was zu leide Der Mops ist alter Dame Freude Die Nachtigall singt wunderschön Das Nählpferd bleibt zuweilen stehen Der Orang-Utan ist possierlich Der Ochs benimmt sich unmanierlich Der Papagei hat keine Ohren Der Pudel ist meist halb geschoren Das Quarz sitzt tief im Bergesschacht Die Quitte stiehlt man bei der Nacht Der Rehbock scheut den Büchsenknall Die Rad gedeiht überall Der Steinbock lange Hörner hat Auch gibt es Schweine in der Nacht Die Toteltaube Eier legt Der Tapir nachts zu schlafen pflegt Die Unke schreit im Sumpfe kläglich Der Uhu schläft zwölf Stunden täglich Das Vieh sich auf der Weide tummelt Der Vampir nachts die Luft durchbummelt Der Waldfisch stört des Herings Frieden Das Wohmess Länge ist verschieden Die Zwiebel ist der Judenspeise Das Zebra trifft man stellenweise Ende des naturgeschichtlichen Alphabets Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Days ist eine LibriVox-Aufnahme gelesen von Franziska Nilsson für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Der neidische Handwerksbursch Das Hähnerl hier ist für den Dicken Der Handwerksbursch füllt's Magenzwicken Die Zeitung ist oft interessant Ein Hähnerl nimmt man gern zur Hand Die Politik ist sehr belehrend Der Wohlgeruch ist manchmal störend Der Dicke schmaust, es perlt der Wein Der Handwerksbursch schaut neidisch drein Der Handwerksbursche unverwandt Vertieft sich in den Gegenstand Auch das noch, es ist unerträglich Er flötet so leger wie möglich Der Dicke schlürft mit viel Gefühl Dem Handwerksburschen wird es schwül Er zahlt drei Kreuzer, sehr verlegen Stolz nimmt sie der Herr Wirt entgegen Drei Taler zahlt der Gnetge her Da ist der Wirt schon höflicher Die Sonne brennt, der Staub, der weht Der Dicke fährt, der dünne geht Der Handwerksbursche froh und frei Ruht sanft im Duftgen Wiesenheu Der Dicke aber, Autsch, mein Bein Hat wieder heut das Zipperlein Ende des neidischen Handwerksburschen Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Franziska Nilsson Für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Der Partikularist Jetzt kommen die Franzosen Die Preußen kriegen Schläge Haha, Saarbrücken Geld der kleine Lulu Weißenburg Wer's glaubt Pah, der Max Mahon zeigt's ihnen schon Wirt, Wirt Hm, sonderbar Masler Tors Siehst du wohl Aber der Max Mahon Fängt's fein an Hui Sedan Pfui Teufel Gefangen Was? Gefangen? Er? Oh Straßburg Oh Straßburg Du wunderschöne Stadt Sie Metz, Metz, Metz Er? Verrat Und das Viktoria-Geschieß auch noch Ende des Partikularisten Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Stefan Schmelz für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Pater Filutius Schlüssel zu Pater Filutius Man versteht diese allegorische Darstellung der kirchlichen Bewegung welche sich im Anfang der 1870er Jahre abspielte wenn man für Gott liebt Michael den deutschen Michel für Tante Petrine die römische Pauline die evangelische Kirche setzt Die Base Angelika ist dann die freie Staatskirche der Zukunft Der Jesuit Filutius führt den Hund Schrupp die demokratische Presse ein und sucht mit seinen Helfershelfern der Internationalen und den Franzosen den Haushalt zu stören Dagegen ruft Michael Hiebel den Wehr Fiebel den Leer und Bullerstiebel den Nährstand zu Hilfe mit deren Unterstützung er auch die ganze unsaubere Wirtschaft zum Fenster hinauswirft Höchst erfreulich und belehrend ist es doch für jedermann wenn er allerlei Geschichten lesen oder hören kann so zum Beispiel die Geschichte von dem Gott liebt Michael der bis dato sich beholfen so lala als Junggesell Zwo bejahte fromme Tanten lenken seinen Hausbestand und Petrine und Pauline werden diese zwei benannt Außerdem muß ich bemerken ist noch eine Base da Hübsch gestaltet Klug gelehrig Nämlich die Angelika Wo viel zarte Hände walten Na, das ist so, wie es ist Kellerschlüssel, Bodenschlüssel führen leicht zu Zank und Zwist Ebenso in Kochgeschichten einigt man sich öfters schwer Gottlieb könnte lange warten Wenn Angelika nicht wär Sie besorgt die Abendsuppe Still und sorgsam und geschwind Gottlieb zwickt sie in die Backe Danke sehr, mein gutes Kind Grimmig schauen it's die Tanten dieses liebe Mädchen an Ei, was muß man da bemerken Das tut ja wie Frau und Mann Dennoch und trotz aller diesen geht die Wirtschaft doch so so Aber, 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 aber Jetzt kommt der Filuzio Nämlich dieser Jesuiter merkt schon längst mit Geldbegier auf den Gottlieb sein Vermögen Denkend, ach, wo krieg ich dir Allererst pirscht er sich leise hinter die Angelika die er Äpfelmoos bereitend an dem Herde stehen sah Und er spricht mit Vaterstimme Meine Tochter, Gott zum Gruß Schlapp, da hat er im Gesicht einen Schläf von Appelmoos Dieses plötzliche Ereignis tut ihm in der Seele leid Ach, man will auch hier schon wieder Nicht so wie die Geistlichkeit Doch die gute Tante Trine sehnt sich ja so lange schon nach dem Troste einer frommen klerikalen Mannsperson Da ist er was zu machen Luzi macht sich lieb und wert Weil er ihr als Angebinde Schrupp, den kleinen Hund, beschert Schrupp ist wirklich auch possierlich Er gehorchelt auf das Wort Holt herbei, was ihm befohlen Wenn es heißet Schrupp, apport Heißt es, liebes Schrupperl, singe Fängt er schön zu singen an Spielt man etwas auf der Flöte Hupft er, was er hupfen kann Wenn es heißet, wo ist's Ketzal Wird er wie ein Borstentier Und vor seinem Knurren eilet Tante Lina aus der Tür Spricht man aber diese Worte Schrupp, was tun die schönen Herren Gleich küsst er die Tante Trine Und sie lacht und hat es gern Eines nur erzeugt Bedenken Schrupp entwickelt letzter Zeit Mit dem Hinterfuße Eine merkliche Geschäftigkeit Mancher hat in diesen Dingen Eine glückliche Natur Tante Trine zum Exempel Fühlt von allem keine Spur Wohingegen Tante Lina Keine rechte Ruhe genießt Wenn sie abends wie gewöhnlich In der Hauspostille liest Und auch Gottlieb muss verspüren Ganz besonders in der Nacht Dass es hier und da und dort Immer Kribbelkrabbel macht Prickeln ist zwar auch zuwider Doch zumeist die Jagderei Und mit Recht soll man bedenken Wie dies zu verhindern sei Mancher liebt das Exmitieren Und die Sache geht ja auch Aber sicher und am besten Knacks ist doch der alte Brauch Freilich ist hier gar kein Ende Man gelanget nicht zum Ziel Jeder ruft Wie ist es möglich Bis man auf den Schrubb verfiel Zwar die Tante und Filuzi Rufen beide tief gekränkt Engel rein ist sein Gefieder Aber Schrubb wird eingezwängt In ein Fass voll Tabakslauge Tunk man ihn mit Haut und Haar Ob er gleich sich heftig sträubte Und durchaus dagegen war Drauf so wird in einem Stalle Er mit Vorsicht interniert Bis was man zu tadeln findet So allmählich sich verliert Anderseits bemerkt man dieses Unter großem Herzeleid Ach man will auch hier schon wieder Nicht so wie die Geistlichkeit Jetzt wär alles gut gewesen Wäre Schrubb kein Bösewicht Er gewöhnt sich an das Kauen Und das lässt und lässt er nicht Hat er Gottlieb seine Stiebel Nicht zur Hälfte aufgezehrt Tante Linens Hauspostille Hat er die nicht auch zerstört Zwar die Tante und Filuzi Blicken mitleidsvoll empor Armes, gutes Schuppuppuppperl Immer haben sie was vor Ja, es ließe sich ertragen Täte Schrubb nur dieses bloß Würde Schrubb nicht augenscheinlich Scham und Ruch und rücksichtslos Und so muß er denn empfinden Daß zuletzt die böse Tat Für den Übeltäter selber Unbequeme Folgen hat Anderseits bemerkt man dieses Nur mit tiefem Herzeleid Ach man will auch hier schon wieder Nicht so wie die Geistlichkeit Leichter schmiegt sich Seel an Seele In der schmerzensreichen Stund Und man schwört in der Bergere Sich den ewigen Freundschaftsbund Aber wie sie da so sitzen Öffnet plötzlich sich die Tür Gottlieb ruft mit rauer Stimme Ei, ei, ei Was macht man hier? Freilich hüllen sich die beiden Schnell in fromme Lieder ein Doch nur kurze Zeit Erschallen diese schönen Melodien Ach die weltlichen Gewalten Durch des armes Muskelkraft Wird der fromme Pater Lozi Wirbelartig fortgeschafft Dieses plötzliche Ereignis Tut ihm in der Seele leid Ach man will auch hier schon wieder Nicht so wie die Geistlichkeit Schlimm ist Schrupp dabei ergangen Weil er sich hineingemengt Mit dem Fuße unvermutet Fühlt er sich zurückgedrängt Pater Luzi aber schleichet Heimlich lauschend um das Haus Ein pechschwarzes Ei der Rache Brötet seine Seele aus Gottlieb seine Abendsuppe Steht am gewohnten Ort Husch Da steigt wer durch das Fenster Husch Jetzt ist er wieder fort Gottlieb der im Nebenzimmer Eben seine Hände wusch Sieht zum Glück Und dass der Täter Lauschend sitzt im Fliederbusch Jetzt hebt Gottlieb Friedlich lächelnd Von dem Tisch den Suppentopf Bratsch Die Brühe samt der Schale Kommt wie Luzi auf den Kopf Diese eklige Geschichte Tut ihm in der Seele leid Ach man will auch hier schon wieder Nicht so wie die Geistlichkeit Schrupp Der nur ein wenig leckte Zieht es alle Glieder krumm Denn ein namenloser Jammer Wühlt in seinem Leib herum Pater Luzi Finster blickend Heimlich schleichend Um das Haus Wählt zu neun Rachezwecken Zwo verwegene Lumpen aus Einer heißt Der Internazi Und der zweite Jean Lecaque Beide wohl zu brauchen Denn es mangelt Geld im Sack Eben wandelt in der stillen Abendkühle Der Natur Base Gedika im Garten Horch Da tönt der Rache Schwur Tief erschrocken Angst beflügelt Eilet sie ins Haus geschwind Gottlieb küßt sie auf die Backe Danke sehr Mein gutes Kind Schleunig sucht er seine Freunde Glücklich trifft er sie zu Haus Rechter Hebel ist der Erste Freudig ruft er Sabel raus Meister Fiebel als der zweite Viel erprobt im Amt der Lehr Greift in die bekannte Ecke Mit den Worten Knöppel her Bullerstiebel ist der dritte Kaum vernimmt er so und so Faßt er auch schon nach der Gabel Mit dem Rufe Nomanteau Nun hat Schrupp Dieweile leidend Sich in Gottliebs Bett gelegt Wie er Wenn man nicht zugegen Wohl auch sonst zu tun pflegt Zwölfe tröhnt es auf dem Turme Leise macht man Pist, pist, pist Drei Gestalten huschen näher an das Bett voll hinterlist Weh Jetzt trifft der Dolch der Spitze Und der Knüppel dick und rau Und die Taschen mitraliöse Aber Schrupp macht Au, au, au In demselbigen Momente donnert es von hinten Drauf Und ein blasser Todesschrecken Hindert jeden Weiterlauf Pater Luzi ganz besonders Macht sich ahnungsvoll bereit Ach, man will auch hier schon wieder Nicht so wie die Geistlichkeit Hai, wie Fiebels Waffe sauset Heißer wie der Sabel blitzt Zwiefach ist der Stich der Gabel Weil sie zwiefach zugespitzt Motten fliegen, Haare sausen Das gibt Leben in das Haus Hulterpulter, durch das Fenster springt man in die Nacht hinaus Klacks, da stecken sie im Drecke Ängstlich zappelt noch der Fuß Eine Stimme hört man klagen Oh, Philo Philozius Kinder Das hat gut gegangen Rufet Gottlieb hoch erfreut Wein herbei Denn zu vermelden Hab ich eine Neuigkeit Länger will ich nicht mehr hausen Wie seither als Junggesell Hier Angelika die Gute Werde Madame Michael Darauf ergreift das Wort Herr Fiebel Und er spricht Ei, ei, sieh da Ich erlaube mir zu singen Vivat hoch Halleluja Ende von Pater Philozius Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme gelesen von Stefan Schmelz für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Plisch und Plumm Erstes Kapitel Eine Pfeife in dem Munde Unterm Arm zwei junge Hunde Trug der alte Kasper schlich Rauchen kann er fürchterlich Doch obschon die Pfeife glüht Oh, wie kalt ist sein Gemüt Wozu, lauten seine Worte Wozu nützt mir diese Sorte Macht sie mir vielleicht Plaisir Einfach nein, erwidere ich mir Wenn mir aber was nicht liebt Weg damit Ist mein Prinzip An dem Teiche steht er still Weil er sie ertränken will Ängstlich strampeln beide kleinen Quadropäden mit den Beinen Denn die innere Stimme spricht Der Geschichte trau ich nicht Hups Liegt einer schon im Bogen Plisch Da glitschte er in die Bogen Hups Der zweite hinterher Plumm Damit verschwindet er Abgemacht Rief Kasper schlich Dampfte Und entfernte sich Aber hier wie überhaupt Kommt es anders Als man glaubt Paul und Peter Welche gerade Sich entblößt Zu einem Bade Gaben stillverborgen Acht Was der böse schlich gemacht Hurtig und den Fröschen gleich Hupfen beide in den Teich Jeder bringt in seiner Hand Einen kleinen Hund ans Land Plisch Rief Paul So nenn ich meinen Plumm So nannte Peter seinen Und so tragen Paul und Peter Ihre beiden kleinen Köter Eilig doch mit aller Schonung Hin zur elterlichen Wohnung Zweites Kapitel Papa fittig Treu und friedlich Mama fittig Sehr gemütlich Sitzen Arm in Arm geschmiegt Sorgenlos und stillvergnügt Kurz vor ihrem Abendschmause Noch ein wenig vor dem Hause Denn der Tag war ein Gelinder Und erwarten ihre Kinder Sieh Da kommen alle zwei Plisch und Plumm Sind auch dabei Dies scheint aber nichts für Fittich Heftig ruft er Na da bitt ich Doch Mama mit sanften Mienen Fittich bat sie Gönn es ihnen Angerichtet stand die frische Abendmilch schon auf dem Tische Freudig eilen sie ins Haus Plisch und Plumm Geschwind voraus Ach da stehen sie ohne Scham Mitten in dem süßen Rahm Und bekunden ihr Behagen Durch ein lautes Zungenschlagen Schlicht ihr durch das Fenster sah Ruft verwundert Ei sie da Das ist freilich ärgerlich He he Aber nicht für mich Drittes Kapitel Paul und Peter ungerührt Grad als wäre nichts passiert Ruhen in ihrem Schlafgemach Denn was fragen sie danach Ein und aus durch ihre Nasen Säuselt ein gelindes Blasen Plisch und Plumm hingegen scheinen Noch nicht recht mit sich im Reinen In Betreff der Lagerstätte Schließlich gehen sie auch zu Bette Unser Plisch gewohnterweise Dreht sich dreimal erst im Kreise Unser Plumm dagegen zeigt Er hat sich zur Zärtlichkeit geneigt Denen Die der Ruhe pflegen Kommen manche ungelegen Marsch Mit diesem barschen Wort Stößt man sie nach außen fort Kühle weckt die Tätigkeit Tätigkeit verkürzt die Zeit Sehr willkommen sind dazu Hier die Hose Da der Schuh Welche ehe der Tag beginnt Auch bereits verändert sind Für den Vater Welch ein Schrecken Als er kam und wollte wecken Der Gedanke macht ihn blass Wenn er fragt Was kostet das? Schon will er die Knaben strafen Welche tun als ob sie schlafen Doch die Mutter fleht Ich bitte dich Sei nicht grausam Bester Fittich Diese Worte liebevoll Schmelzen seinen Vater Groll Paul und Peter ist's egal Peter geht vorerst einmal In zwei Schlapppantoffeln los Paul in seiner Zackenhoße Plisch und Plumm Weil ohne Sitte Kommen in die Hundehütte Ist fatal Bemerkte Schlich Aber nicht für mich Viertes Kapitel Endlich fing im Drahtgehäuse Sich die frechste aller Mäuse Welche Mama Fittich Immer bald im Käler Bald im Zimmer Und besonders bei der Nacht Fürchterlich nervös gemacht Dieses gibt für Plisch und Plumm Ein erwünschtes Gaudium Denn jetzt heißt es Mal heraus Alte böse Knuspermaus Husch Desbiert das Hosenbein Denkt sie soll ihr Schutz verleihen Plisch verfolgt sie in das Rohr Plumm steht andererseits davor Knipp In sein Geruchsorgan Bohrt die Maus den Nagezahn Plisch will sie am Schwanze ziehen Knipp Am Ohre hat sie ihn Siehst du wohl Da läuft sie hin In das Beet der Nachbarin Kritze kratze wehe dir Du geliebte Blumenzieher Madame Kümmel will soeben Öl auf ihre Lampe geben Fast für ihr das Herz geknickt Als sie in den Garten blickt Sie beflügelt ihren Schritt Und die Kanne bringt sie mit Zornig aber mit Genuß Gibt sie jedem einen Guß Erst dem Plisch Und dann dem Plumm Scharf Ist das Petroleum Und die Wirkung Die es macht Hat Frau Kümmel nicht bedacht Aber was sich nun begibt Macht Frau Kümmel So betrübt Daß sie wie von Wahn Umfächelt Ihre Augen schließt Und lächelt Mit dem Seufzerhauche Oh Stößt ihr eine Ohnmacht zu Paul und Peter Frech und kühl Zeigen wenig Mitgefühl Fremder Leute Seelen Schmerzen Nehmen sie sich nicht Zu Herzen Ist fatal Bemerkte Schlich Aber nicht für mich Fünftes Kapitel Kurz die Hose Lang der Rock Krumm die Nase Und der Stock Augen schwarz Und Seele grau Hut nach hinten Miene schlau So ist Schmulchen Schiefelbeine Schöner ist doch Unsere eine Er ist gerade Vor Fittichs Tür Raue Wau Erschallt es hier Kaum verhalt Der raue Ton So erfolgt das weitere schon Und wie schnell Er sich auch dreht Ach er fühlt Es ist zu spät Unterhalb des Rockelohres Geht sein ganze Sach Kapores Soll ihm das Nochmal passieren Nein Vernunft soll triumphieren Schnupp Er hat den Hut Im Munde Staunend sehen es Die Hunde Wie er so Als Quadruped Rückwärts nach der Türe Geht Wo Frau Fittich Nur mal eben Sehen will Was sich begeben Sanft wie auf die Bank Von Moos Setzt er sich In ihren Schoß Fittich Eilte auch herbei Wei Rief Schmul Ich bin entzwei Zahlt der Herr Von Fittich nicht Werd ich klagen Weiß Gericht Er muss zahlen Trinkt Der Peter Dabei ist sie Siebentes Kapitel Seht Geliebte Allgemein In den Teich Seht die Die letzten Kräuter Noch ein Wölkchen Von Blau Von Blau und Kraus Aufnahme gelesen von Stefan Schmelz für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Das Pusterohr Hier sitzt der Bartelmann im Freien und taucht sich eine Brezel ein. Der Franz mit seinem Pusterohr schießt Bartelmann ans linke Ohr. Ei, Zappament, so denkt sich der, das kam ja wohl von unten her. Doch nein, denkt er, es kann nicht sein. Und taucht die Brezel wieder ein. Und Witsch, getroffen ist die Brezel. Herrn Bartelmann erfasst Entsetzen. Und Witsch, jetzt trifft die Kugel gar das Aug, das sehr empfindlich war, so daß dem braven Bartelmann die Träne aus dem Auge ran. Ei, Zappament, so denkt sich der, das kommt ja wohl von oben her. Au ja, er fällt, denn mit Geblase schießt Franz den Pfeil ihm in die Nase. Da denkt Herr Bartelmann, aha, dies spitze Ding, das kenn ich ja. Und freudig kommt ihm der Gedanke, der Franz steht hinter dieser Planke. Und klapp schlägt er mit seinem Topf das Pusterohr tief in den Kopf. Drum schieß mit deinem Büstericht auf keine alten Leute nicht. Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Stefan Schmelz für LibriVox.org Bilder, Geschichten von Wilhelm Busch Das Rabennest Zwei Knaben, jung und heiter, die tragen eine Leiter. Im Nest die jungen Raben, die werden wir gleich haben. Da fällt die Leiter um im Nu. Die Raben sehen munter zu. Sie schreien im Vereine. Man sieht nur noch die Beine. Der Jäger kommt an diesen Ort und spricht zu seinem Hund. Apport! Den Knaben apportiert der Hund. Der Jäger hat die Pfeife im Mund. Nun hole auch den anderen her. Der Schlingel aber will nicht mehr. Der Jäger muß sich selbst bemühen, den Knaben aus dem Sumpf zu ziehen. Zur Hälfte sind die Knaben so schwarz als wie die Raben. Der Hund und auch der Jägersmann, die haben schwarze Stiefel an. Die Raben in dem Rabennest sind aber kreuz wie delgeweßt. Ende von Das Rabennest Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Stefan Schmelz für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Die Rache des Elefanten Den Elefanten sieht man da Spazieren gehen in Afrika Gemütlich geht er zur Oase Und trinkt Vermittels seiner Nase Ein Moor aus Bosheit und Pläsier Schießt auf das Elefantentier Da dreht der Elefant sich um Und folgt dem Neger mit Gebrumm Vergebens rennt der böse Moor Der Elefant faßt ihn beim Ohr Er zieht ihn unter Weh und Ach Zu einem nahen Wasserbach Da taucht er ihn ganz munter mit seinem Rüssel unter Den Mooren hätte unterdessen Beinahe das Krokodil gefressen Nun aber spritzt den Negersmann Der Elefant mit Wasser an Er hebt ihn bei den Hosen auf Und trägt ihn fort in schnellem Lauf Und wirft ihn in ein Kaktuskraut Der Kaktus sticht Der Moor schreit laut Der Elefant geht still nach Haus Der Moor sieht wie ein Kaktus aus Ende von Die Rache des Elefanten Die Bilder zu den Geschichten Gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Stefan Schmelz für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Die Rutschpartie Da kommt der Hans auf seinem Schlitten Vergnügt den Berg herabgeritten Grad geht der Küster da vorbei Und friert und denkt sich allerlei Schnupp hat der Schlitten ihn gefasst Warum hat er nicht aufgepasst? Ein Jäger raucht und geht nach Haus Der Schlitten kommt in vollem Saus Schau, schau, den Hund, den hat's bereits Der Jäger springe gern abseits Jedoch der Schlitten fasst ihn schon Die Tabakspfeife fliegt davon Nun kommt trotz Ach und Wegeschrei Die Botenfrau auch an die Reihe So saust man unaufhaltsam fort Bis zu dem steilen Abhang dort Ein Jäger fliegt von seinem Sitze Der Schuss geht los und durch die Mütze Hier steckt ein Jäger tief im Schnee Und reckt die Beine in die Höhe Doch gleich hat man sich aufgerafft Und prügelt sich mit aller Kraft Zum Schluss geht man voll Schmerz beiseit Das macht die Unvorsichtigkeit Ende von Die Rutschpartie Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Diese LibriVox-Aufnahme Gelesen von Stefan Schmelz Für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Schmied und Teufel Ein kleiner Teufel bös und frech Kommt aus der Hölle schwarz wie Pech Der Schmied tut sich entsatzen Der Teufel will ihn kratzen Durch eine hohle Tonnen Ist ihm der Schmied entronnen Der Schmied sitzt bei der Schraube Der Teufel zupft die Haube Der Teufel nähert der Klammer sich Ja siehst du wohl da hat er dich Er fasst ihn mit der Zange Dem Teufel wird es bange Er legt ihn über den Ambus quer Au, au, da schreit der Teufel sehr Der Schwanz wird abgekniffen Der Teufel hat gepfiffen Er heult und fährt zur Hölle nieder Das sag ich meiner Großmutter wieder Ende von Schmied und Teufel Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Stefan Schmelz für LibriVox.org Hier hast du ihn Nun sei hübsch still Weil ich die Wäsche trocknen will Dem Willi schmeckt der Schnuller süß Zwei junge Hunde sehen dies Der Willi spielt mit seiner Zehe Die Wespe lauert in der Nähe Schon krabbelt Schnupp Der eine Hund Ganz nah an Willi seinem Mund Er fasst mit Hass die süße Beute Und eilt von Dannen voller Freude Nun kommt auch Schnapp Der zweite Hund Und leckt dem Willi seinen Mund Der Willi aber weinet sehr Denn er hat keinen Schnuller mehr Hier krabbelt er mit Händ und Füßen Zur Kanne hin, die zum Begießen Und sucht mit Mühe Sich soeben an dieser Kanne zu erheben Allein vergeblich ist sein Mühen Der kalte Guß kommt über ihn Hier läuft der Schnupp in großer Hast Und hält den Schnuller fest gefasst Schön schmeckt des Schnullers Süßigkeit Die anderen zwei sind voller Neid Ein jeder möchte sich zu laben Den Schnuller gern alleine haben Der Wespenstich macht keine Freude Die Hunde fliehen alle beide Die Wespe mit vergnügtem Sinn Betrachtet sich als Siegerin Großmutter aber kommt all hier Und kehrt hinweg das Stacheltier Sie trägt zu einem warmen Ort Den Willi und den Schnuller fort Hier liegt und schwägt er zum Beschluss In ungestörtem Hochgenuss Ende von Der Schnuller Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Stefan Schmelz für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Der Schreihals Darlina, zieh ihm's Nachtzeug an, daß ich die Flasche wärmen kann Die Mutter geht und ehe sie scheidet, wird Willi schon des Hemds entkleidet Die Wäscherei gefällt ihm nicht, vor allen Dingen im Gesicht Doch schreit er nicht und hält ganz still Und lässt sich budern, wo man will Kaum aber schnüret man ihn ein So fängt er auch schon an zu schreien Habä! So dröhnt sein Wegeschrei Und lockt den Vater selbst herbei Hier, halt ihn eben mal, Papa Ich geh und rufe die Mama Der Vater trommelt an den Scheiben Um Willis Trauer zu vertreiben Er läßt ihn in den Spiegel schauen Der Willi schreit, bis das erbraun Horch, Willi, horch, die Tick-Tack-Uhr Der Willi schreit noch ärger nur Susu, mein Herz, schlaf ein, schlaf ein Er fängt noch lauter an zu schreien Mit List zeigt er die Zipfelhauben Umsonst, der Willi will's nicht glauben Jetzt macht er einen Butzemann Oh weh, nun geht's noch schlimmer an Die Mutter öffnet grad die Tür Mein Herz, was machen sie mit dir? Die Mutter macht ein Ernstgesicht Ja, was ist das? Auch dieses nicht? Grad kommt die Tante auf Visite Und ruft erschreckt Du meine Güte! Voll Weisheit öffnet sie den Bund Da haben wir's, das war der Grund Und Willi, der vom Schmerz befreit Lacht laut vor lauter Heiterkeit Ende von Der Schreihals Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Und Nachts liegt er sogar im Bett Da wird er freilich dick und fett Einstmals, als sie spazieren gehen Sieht man den Hundefänger stehen Er lockt den Schnick mit einer Brezen Das Fräulein ruft ihn voll entsetzen Doch weil er nicht gehorchen kann Fängt ihn Grips Grabs der böse Mann Seht, wie er läuft, der Hundehäscher Und trägt im Sack den dicken Näscher Gern lief er fort, der arme Schnick Doch ist er viel zu dumm und dick Den schlacht ich Spricht der böse Mann Weil er so fett und gar nichts kann Das Fräulein naht und jammert laut Es ist zu spart Da liegt die Haut Zwei Gülden zahlt sie in der Stille Für Schnickens letzte Außenhülle Hier steht der ausgestopfte Schnick Wer dick und faul, hat selten Glück Ende von Die Strafe der Faulheit Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Stefan Schmelz für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Tobias Knopp Inhalt Abenteuer eines Junggesellen Herr und Frau Knopp Julchen Abenteuer eines Junggesellen Die Sache wird bedenklich Sokrates, der alte Greis, sagte oft in tiefen Sorgen Ach, wie viel ist doch verborgen, was man immer noch nicht weiß Und so ist es Doch indessen darf man eines nicht vergessen Eines weiß man doch hinieden Nämlich Nämlich Wenn man unzufrieden Dies ist auch Tobias Knopp Und er ärgert sich darauf Seine zwei Kanarienvögel Die sind immer froh und krägel Während ihn so manches quält Weil es ihm bis dato fehlt Ja, die Zeit entflieht schnell Knopp Du bist noch Junggesell Zwar für Stiefel, Bett, Kaffee Sorgt die gute Dorothee Und auch wenn er dann und wann etwas nicht alleine kann Ist sie gleich darauf bedacht Dass sie es zurechte macht Doch ihm fehlt Zufriedenheit Nur mit großer Traurigkeit bleibt er vor dem Spiegel stehen Um sein Bildnis zu besehen Vorne rum ist alles blank Aber hinten, Gott sei Dank Denkt er sich mit frohem Hoffen Wird noch manches angetroffen Oh, wie war der Schreck so groß Hinten ist erst recht nichts los Und auch hier tritt ohne Frage Nur der pure Kopf zu Tage Auch bemerkt er außerdem Was ihm gar nicht recht bequem Dass er um des Leibes Mitten längst die Wölbung überschritten Welche für den Speiseschlauch Bei natürlichem Gebrauch Wie zum Trinken, so zum Essen Fest gesetzt und abgemessen Doch es bietet die Natur Hierfür eine sanfte Kur Draußen, wo die Blumen sprießen Karels Bader Salz genießen Und melodisch sich bewegen Ist ein rechter Himmelssegen Und es steigert noch die Lust Wenn man immer sagt Du musst Knopp, der sich dazu entschlossen Wandelt treu und unverdrossen Manchmal bleibt er sinnen stehen Manchmal kann ihn keiner sehen Aber bald, so geht er wieder Treu beflissen auf und nieder Dieses treibt er 14 Tage Danach steigt er auf die Waage Und da wird es freudig kund Heißer Minus 20 Pfund Wieder schwinden 14 Tage Wieder sitzt er auf der Waage Autsch, nun ist ja offenbar Alles wieder Wie es war Ach, so denkt er Diese Welt hat doch viel, was nicht gefällt Rosen, Tanten, Basen, Nelken Sind genötig zu verwelken Ach, und endlich auch durch mich Macht man einen dicken Strich Auch von mir wird man es lesen Knopp war da Und ist gewesen Ach, und keine Träne fließt Aus dem Auge, was es liest Keiner wird, wenn ich begraben Unbequemlichkeiten haben Keine Seele wird geniert Weil man keinen Kummer spürt Dahingegen spricht man dann Was geht dieser Knopp uns an? Dies mag aber Knopp nicht leiden Beim Gedanken, so zu scheiden In ein unverziertes Grab Drückt er eine Träne ab Sie liegt da, wo er gesessen Seinem Schmerz angemessen Dieses ist ja fürchterlich Also Knopp, vermähle dich Mach dich auf und sieh dich um Reise mal ein bissl rum Sieh mal dies und sieh mal das Und pass auf, du findest was Einfach ist für seine Zwecke Das benötigte Gepäcke Und die brave Dorothee ruft Herr Knopp, na nu adieu Eine alte Flamme Allererst und allsofort Eile Knopp an jenen Ort Wo sie wohnt, die wohlbekannte Welche sich Adele nannte Jene reizende Adele, die er einst mit ganzer Seele Tief geliebt und hoch geehrt Die ihn aber nicht erhört So dass er, seit dies geschah, nur ihr süßes Bildnis sah Transpirierend und beklommen Ist er vor die Tür gekommen Oh, sein Herze klopft so sehr Doch am Ende klopft auch er Himmel, ruft sie Welches Glück Knopp sein Schweiß, der tritt zurück Komm, geliebter Herzensschatz Nimm auf der Berschere Platz Nur an dich Bei Tag und Nacht, süßer Freund Hab ich gedacht Unaussprechlich, inniglich Freund und Engel Lieb ich dich Knopp, aus Mangel an Gefühl Fühlt sich wieder äußerst schwül Doch in dieser Angstsekunde Nahen sich drei fremde Hunde Hilfe, Hilfe, ruft Adele Hilf, geliebter meiner Seele Knopp hat keinen Sinn dafür Er entfernt sich durch die Tür Schnell verlässt er diesen Ort Und begibt sich weiter fort Ein schwarzer Kollege Knopp verfügt sich weiter fort Bis an einen anderen Ort Da wohnt einer, den er kannte Der sich Förster Knartje nannte Unterwegs bemerkt er bald Eine schwärzliche Gestalt Und nun biegt dieselbe schräg Ab auf einen Seitenweg Sieh, da kommt ja Knartje her Alter Knopp, das freut mich sehr Traulich wandeln diese zwei Nach der nahen Försterei So, da sind wir, tritt hinein Meine Frau, die wird sich freuen He zum Teufel, was ist das? Allee, Waldmann, Allee, faß! Oh, tutu, verruchtes Weib Jetzt kommt Knartje dir zu Leib Knopps Vermittlung will nicht glücken Wumms, da liegt er auf dem Rücken Schnell verlässt er diesen Ort Und begibt sich weiter fort Rektor Debisch Knopp begibt sich weiter fort Bis an einen anderen Ort Da wohnt einer, den er kannte Der sich Rektor Debisch nannte Er erteilet seinem Sohn Eben eine Lektion Die er aber unterbricht, Als er Knopp zu sehen kriegt Zu dem Sohne spricht er dann Kuno, sag ich, sieh mich an Höre zu und merke auf Richte Itzo deinen Lauf dahin Wo ich dir befehle Nämlich in die Kellerhöhle Dorten lieget auf dem Stroh Eine Flasche voll Bordeaux Diese Flasche sag ich dir Zieh herfür und bringe mir Kuno eidet froh und prompt Dass er in den Keller kommt Wo er still und wohlgemut Etwas von dem Traubenblut In sich selbst herüber leitet Was ihm viel Genuss bereitet Die dadurch entstandene Leere Füllt er an der Regenröhre Rotwein ist für alte Knaben Eine von den besten Gaben Gern erhebet man das Glas Aber Knopp, der findet was Ei, spricht Debisch Dieses ist sozusagen Taubenmist Ei, wie käme dieses dann Kuno, sag ich, sieh mich an Drauf nach diesem strengen Blick Kommt er auf den Wein zurück Aber Knopp verschmäht das Glas Denn schon wieder sieht er was Dies, spricht Debisch Scheint mir ein neugeborener Spatz Zu sein Ei, wie käme dieses dann Kuno, sag ich, sieh mich an Deiner Tat ein schwarzes Bild Ist vor meinem Blick enthüllt Und nur dieses sage ich Vor ihr, mein Sohn Entferne dich Das ist Debisch sein Prinzip Oberflächlich ist der Hieb Nur des Geistes Kraft allein Schneidet ihn die Seele ein Knopp vermeidet diesen Ort Und begibt sich weiter fort Ländliches Fest Knopp begibt sich weiter fort Bis an einen anderen Ort Da wohnt einer, den er kannte Der sich Meister Druff benannte Druff hat aber diese Regel Prügel machen Frisch und Kregel Und erweisen sich probat Ganz besonders vor der Tat Auch zum heutigen Schützenfeste Scheint ihm dies für Franz das Beste Drum hört Knopp von weitem schon Den bekannten Klageton Danach wandelt man hinaus Schön geschmückt zum Schützenhaus Gleich verschafft sich hier der Franz Eines Schweines Kringelschwanz Denn er hat es längst beachtet Dass der Wirt ein Schwein geschlachtet Und an Knoppens Fracke hing Gleich darauf ein krummes Ding Horch! Da tönet Horngebläse Und man schreitet zur Française Keiner hat so hübsch und leicht Sich wie unser Knopp verbeugt Keiner weiß sich so zu wiegen und den Tönen anzuschmiegen Doch die höchste Eleganz Zeigt er im Solotanz Hoch erfreut ist jedermann Dass Herr Knopp so tanzen kann Leider ist es schon vorbei Und er schreitet stolz und frei Wiederum zu seinem Tische Dass er etwas sich erfrische Homs! Der Franz entfernt die Bank Sodass Knopp nach hinten sank Zwar hat er sich aufgerafft Aber doch nur mangelhaft Und er fühlt mit Angst und Beben Knopp Hier hat es Luft gegeben Schnell verlässt er diesen Ort Und begibt sich weiter fort Die stille Wiese Knopp begibt sich weiter fort Bis an einen stillen Ort Hier auf dieser Blumenwiese Denn geeignet scheint diese Kann er sich gemütlich setzen Um die Scharte auszuwetzen Und nach all den Angstgefühlen Sich ein wenig abzukühlen Hier ist alles Fried und Ruh Nur ein Häslein schaue zu Sieh, da kommt der Bauer Jochen Knopp hat sich nur leicht verkrochen Doch mit Jochen seiner Frau Nimmt er es schon mehr genau Kurz war dieser Aufenthalt Und mit Eifer alsobald Richtet Knopp sein Augenmerk Auf das angefangene Werk Kaum hat er den Zweck erreicht Wird er heftig aufgescheucht Und es zeigt sich Ach herrje Jetzt sind Damen in der Nähe Plums Man kommt Indes von Knopp Sieht man nur den Kopf Gottlob Wie erschrak die Gouvernante Als sie die Gefahr erkannte Ängstlich rief sie Oh mon Dieu C'est un homme Fermez le jeu Knopp auf möglichst schnelle Weise Schlupfet in sein Beingehäuse Dann verlässt er diesen Ort Und begibt sich weiter fort Babbelmann Knopp begibt sich weiter fort Bis an einen anderen Ort Da wohnt einer, den er kannte Der sich Babbelmann benannte Der ihm immer so gefallen Als der lustigste von allen Schau, da tritt er aus der Tür Na, ruft Knopp Jetzt bleibe ich hier Worauf Babbelmann entgegnet Werter Freund Sei mir gesegnet Erstens In Betrefflogie Dieses gibt es nicht, Alhi Denn ein Pater hochgelehrt Ist soeben eingekehrt Zweitens dann Für Essen, Trinken Sehe ich keine Hoffnung blinken Heute mal wird nur gebetet Morgen wird das Fleisch getötet Übermorgen beichtet man Und dann geht das Pilgern an Ferner drittens teurer Freund Pist Denn meine Frau erscheint Knopp, dem dieses Ungelegen Wünscht Vergnügen, Heil und Segen Und empfiehlt sich allsobald Äußerst höflich Aber kalt Schneller flieht er diesen Ort Und begibt sich weiter fort Wohl gemeint Wird abgelehnt Knopp verfügt sich weiter fort Bis an einen anderen Ort Da wohnt einer, den er kannte Der sich Küster Plüne nannte Knopp, der tritt durchs Gartengatter Siehe, da ist Hemdgeflatter Woraus sich entnehmen lässt Plünnens haben Wäsche fest Dieses findet Knopp bekräftigt Dadurch, wie der Freund beschäftigt Herzlich wird er aufgenommen Plünne rufet Ei, willkommen Gleich besorg ich dir zu essen Halte mal das Kind indessen Knopp ist dieses etwas peinlich Plünne macht alles reinlich Knopp, der fühlt sich recht geniert Plünne hat derweil serviert Jetzt eröffnet er das Bette Der Familienlagerstätte In dem Bette, warm und schön Sieht man eine Schale stehen Nämlich dieses weiß ein jeder Wärmehaltig ist die Feder Hat man nun das Mittagessen Nicht zu knappe zugemessen Und gesetzt den Fall Es wären von den Bohnen oder Möhren Oder meinetwegen Rüben Ziemlich viel zurückgeblieben Dann so ist das allerbeste Dass man diese guten Reste Aufbewahrt in einem Hafen Wo die guten Eltern schlafen Weil man, wenn der Abend naht Dann sogleich was Warmes hat Diese praktische Methode Ist auch Plünnens ihre Mode So, ruf Plünne Freund Nanu Setz dich her und lange zu Knopp hat aber, wie man sieht Keinen rechten Appetit Schnell verlässt er diesen Ort Und begibt sich weiter fort Freund Mücke Knopp begibt sich weiter fort Bis an einen anderen Ort Da wohnt einer, den er kannte Welcher Mücke sich benannte Wie es scheint, so lebt Herr Mücke Mit Frau Mücke sehr im Glücke Eben hier bemerken wir Küßt er sie und spricht zu ihr Also Schatz, ade derweil Ich und Knopp, wir haben Eil Im historischen Verein Wünscht er eingeführt zu sein Bald so öffnet sich vor ihnen Bei der Kirche der Katrinen Im Hotel zum Blauen Aal Ein gemütliches Lokal Mücke scheine da nicht fremd Er bestellt, was wohl bekommt Junge Hähnchen, sanft gebraten Dazu kann man dringend raten Und man darf getrost inzwischen Etwas Rheinwein drunter mischen Nötig ist auf alle Fälle Dass man dann Mousseux bestelle Nun erfreut man sich selbst dritt Denn Katinka trinket mit So, jetzt wären wir soweit Knopp, du machst wohl Richtigkeit Lustig ist nun fortspaziert Zum Hotel, wo Knopp logiert Heftig bollert man am Tor Der Portier kommt nicht hervor Komm, ruft Mücke Knopp, komm hier Du logierst die Nacht bei mir Schwierig aus verschiedenen Gründen Ist das Schlüsselloch zu finden So, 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 jetzt nur Gemach Tritt hinein Ich komme nach Knopp schiebt los In dessen Mücke bleibt mit Listigkeit zur Rücke Schrupp Wie Knopp hineingekommen Wird er an die Wand geklommen Wart Ruft Mückens Ege mal Warte Lump Schon wieder mal Weil sie ihn für Mücken hält Hat sie ihm so nachgestellt Hi, wie fühlt sich Knopp erfrischt Als der Besen saust und zischt Bums, er fällt in einen Kübel Angefüllt mit dem, was übel Oh, was macht der Besenstiel Für ein schmerzliches Gefühl Und als regellose Masse findet Knopp sich auf der Gasse Schnell verlässt er diesen Ort Und begibt sich weiter fort Ein frohes Ereignis Knopp verfügt sich weiter fort Bis an einen anderen Ort Da wohnt einer, den er kannte Der sich Sauerbrot benannte Sauerbrot, der fröhlich lacht Hat sich einen Punsch gemacht Heißer, ruft Sauerbrot Heißer, meine Frau ist tot Hier in diesem Seitenzimmer Ruhet sie bei Kerzenschimmer Heute stört sie uns nicht mehr Also alter, setz dich her Nimm das Glas und stoße an Werde niemals Ehemann Denn als solcher kann man sagen Muss man viel Verdruss ertragen Kauf Romane und Broschüren Zahle Flechten und Turnüren Seidenkleider Samtjacketts Zirkus und Konzertbillettes Ewig hast du Nöckerei Gott sei Dank Es ist vorbei Es schwellen die Herzen Es blinkt der Stern Gehabte Schmerzen Die hab ich gern Knarr, da öffnet sich die Tür Wer, wer tritt da herfür Madame Sauerbrot Die Schein, tot gewesen Tritt herein Starr vor Schreck wird Sauerbrot Und nun ist er selber tot Knopp vermeidet diesen Ort Und begibt sich eilig fort Oh weh Knopp verfügt sich weiter fort Bis an einen anderen Ort Da wohnt einer, den er kannte Welcher Pipo sich nannte Aus dem Garten tönt Gelächter Pipo ist's und seine Töchter Dies, mein lieber Knopp, ist Hilda Dort die Ältere heißt Plotilda Hilda hat schon einen Freier Morgen ist Verlobungsfeier Doch Clotilda Ei, ei, ei Die ist noch bis dato frei Oh, wie ist der Abendmilde Knopp, der wandelt mit Clotilde Die ihm eine Rose pflückt Und er fühlt es tief beglückt Knopp, in diesem Augenblick Da erfüllt sich dein Geschick Drauf hat Pipo ihn geleitet Wo sein Lager zubereitet Hier, so spricht er Dieser Saal ist für morgen Festlokal Hier zu rechten ist die Klause Still berühmt im ganzen Hause Und hier links, da schlummerst du Wünsche recht vergnügte Ruhe Knopp ist durch und durch Gedanke an Clotilde, jene Schlanke Und er drückt in süßem Schmerz Ihre Rose an sein Herz O Clotilde, du allein Sollst und musst die Meine sein Darauf ist ihm so gewesen Knopp, du musst noch etwas lesen Gern erfüllt er sein Verlangen Still ist er hinausgegangen Und bei seiner Kerze Strahl Hingewandelt durch den Saal Oftmals kann man müde sein Setzt sich hin und schlummert ein Erst des Morgens, so um achte Als die Sonne freundlich lachte Dachte Knopp an sein Erwachen Er erwacht durch frohes Lachen Dieses tut die Mädchenschabe Hier schon beschäftigt war Um an dieses festes Morgen Für des Saales Schmuck zu sorgen Ewig kannst du hier nicht sein Denket Knopp voll Seelenpein Und so strömt er wohlverdeckt Da hervor, wo er gesteckt Groß ist seines Laufes Schnelle Aber ach, die Kammerschwelle Ist ihm äußerst hinderlich Hoppsa, er entblättert sich Heimlich flieht er diesen Ort Und begibt sich weiter fort Abschreckendes Beispiel Knopp begibt sich eilig fort Bis zum höchsten Bergesort Hier in öder Felsenritzen Sieht er einen Klausner sitzen Dieser Klausner, alt und greist Tritt aus seinem Steingehäus Und aus Knoppen seiner Tasche Hebt er ernst die Wanderflasche Ich, so spricht er, heiße Krökel Und die Welt ist mir zum Ekel Alles ist mir einerlei mit Verlaub Ich bin so frei O ihr Bürsten, o ihr Kämme Taschentücher, Badeschwemme, Seife und Pomadebüchse Strümpfe, Stiefel, Stiefelwichse Hemd und Hose, alles gleich Krökel, der verachtet euch Mir ist alles einerlei Mit Verlaub, ich bin so frei O ihr Mädchen, o ihr Weiber Arme, Beine, Köpfe, Leiber Augen mit den Feuerblicken Finger, welche zärtlich zwicken Und was sonst für dummes Zeug Krökel, der verachtet euch Mir ist alles einerlei Mit Verlaub, ich bin so frei Nur die eine Himmle schreiende Mit dem goldenen Heilgenscheine Ehre, Liebe, bete ich an Dich, die keiner kriegen kann Dich, du süße Ei, ei, ja Heilge Emerentia Sonst ist alles einerlei Mit Verlaub Ich bin so frei Hiermit senkt der Eremit Sich nach hinten Knob entflieht Knob, der denkt sich Dieser Krökel ist ja doch Ein rechter Ekel Und die Liebe per Distanz Kurz gesagt Missfällt mir ganz Schnell verlassend diesen Ort Eilet er nach Hause fort Heimkehr und Schluss Knob, der eilt nach Hause fort Und sieh da, schon ist er dort Gerade lüftet seine nette Gute Dorothee das Bette Mädchen, spricht er Sag mir, ob Und sie lächelt Ja, Herr Knob Bald so wird es laut verkündet Knob hat elig sich verbündet Tobias Knob Dorothea Liquefett Er ist nur flüchtig und zivil Dann mit Andacht und Gefühl Na nun hat er seine Ruhe Ratsch, man zieht den Vorhang zu Herr und Frau Knob Ermahnungen und Winke Oh, wie lieblich Oh, wie schicklich Sozusagen herzerquicklich Ist es doch für eine Gegend Wenn zwei Leute die vermögend Außerdem mit sich zufrieden Aber von Geschlecht verschieden Wenn nun diese, sag ich Ihre dazu nötigen Papiere So wie auch die Haushaltssachen Endlich mal in Ordnung machen Und in Ehren und bei Zeiten Hin zum Standesamte schreiten Wie es denen, welche lieben Vom Gesetze vorgeschrieben Dann ruft jeder freudiglich Gott sei Dank Sie haben sich Dass es hierzu aber endlich Kommen muss, ist selbstverständlich Oder liebt man Pfänderspiele Sowas lässt den Weisen kühle Oder schätzt man Tanz und Reigen Von Symbolen lasst uns schweigen Oder will man unter Rosen Innig miteinander kosen Dies hat freilich seinen Reiz Aber elterlicherseits Stößt man leicht auf so gewisse Unbequeme Hindernisse Und man hat, um sie zu heben Als verlobt sich kundzugeben Das ist allerdings was Schönes Dennoch mangelt dies und jenes Traulich im Familienkreise Sitzt man da und flüstert leise Drückt die Daumen, küsst und plaudert Zähne schlägt's, indes man zaudert Mutter strickt und Vater gehend Und immern was Böses wehnt, heißt es Gute Nacht, bis morgen Tief im Paletto verborgen Durch die schwarzen, nassen Gassen Die fast jeder Mensch verlassen Strebt man unmutvoll nach Hause In die alte, kalte Klause Hühlt ins Bett sich tief und tiefer Schnatterat, so macht der Kiefer Und zu etwa gegen eine Kriegt man endlich warme Beine Kurz, Verstand sowie Empfindung Dringt auf eheliche Verbindung Dann wird's aber auch gemütlich Täglich, stündlich und minütlich Darf man nun vereint zu zwehen Arm in Arm spazieren gehen Ja, was irgend schön und lieblich Segensreich und landesüblich Und ein gutes Herz ergätzt Prüft, erfährt und hat man jetzt Ehrliche Ergötzlichkeiten Ein schönes Beispiel, das obiges war Bieten Herr und Frau Knopp uns dar Hier ruht er mit seiner getreuen Dorette, vereint auf geräumiger Lagerstätte Früh schon erhebt man die Augenlider Lächelt sich an und erkennt sich wieder Um also bald mit einem süßen Langwierigen Kusse sich zu begrüßen Knopp aber, wie er gewöhnlich pflegt Ist gleich sehr neckisch aufgelegt Ganz unvermutet macht er Kiks Hier rauf erhebt sich ein lautes Gequiks Dorette dagegen weiß auch voll List Wo Knopp seine lustige Stelle ist Nämlich er hat sie unten am Hals Kiewiks Jetzt meckert er ebenfalls Nun freilich möchte sich Knopp erheben Und schnell vom Lager hinweg bewegen Wird aber an seines Kleides falten Spiralenförmig zurückgehalten Husch, er nicht faul, ehe man sich's denkt Hat sich nach hinten herumgeschwenkt Und unter die Decke eingebohrt Wo man recht fröhlich herumrumort Nach diesen gar schönen Lustbarkeiten Wird's Zeit zur Toilette zu schreiten Gern wendet Frau Doris Anni zu den Blick Auf Knopp sein Beinbekleidungsstück Welches ihr immer besonders gefiel Durch Ausdruck und wechselndes Minenspiel Bald schaut's so drein mit Grimm und Verdruss Bald voller Gram und Bekümmernuss Bald zeigt dies edle Angesicht Nur Stolz und kennt keinen Menschen nicht Aber bald schwindet der Übermut Es zeigt sich von Herzen sanft und gut Und endlich, nach einer kurzen Zeit Strahlt es in voller Vergnüglichkeit Dorettens Freude hierüber ist groß Knopp aber ist auch nicht freudenlos Denn ihm lächelt friedlich und heiter Nach unten spitzig, nach oben breiter Weißlich blinkend und blendend schön Ein hocherfreuliches Phänomen Besonders zeigt sich dasselbe beim Sitzen In der Mädchensprache nennt man's Blitzen Madame, es blitzt, ruft Knopp und lacht Schlup, wird die Sache zugemacht Der alte Junge hat's gut Die Frühstückszeit hat Knopp vor allen Weil sehr behaglich sehr gefallen Nachdem die Lise aufgetischt Hat Doris ihm den Trank gemischt Und außerdem genießt er heute Noch eine ganz besondere Freude Frau Doris schenkt ihm eine Mütze Die Rings mit Perlen und mit Litze In Form von einem Kranz Der Reben gar schön umwunden und umgeben Sehr freut ihn dieser Kopfbehälter Denn nach Micheli wird es kälter Und weht schon oft ein herber Hauch Und außerdem verziert es auch Stolz sitzt er da auf seinem Sitze Das Haupt verschönt die Morgenmütze Die Pfeife ist ihm Hochgenuss Und Doris hält den Fidibus Schnell flieht der Morgen Unterdessen bereitet man das Mittagessen Was dies betrifft, so muss man sagen Kann Knopp sich wirklich nicht beklagen Zum Beispiel könnte er lange suchen Nach solchem guten Pfannekuchen Hierin ist Doris ohne Fehl Stets nimmt sie einen Löffel Mehl Die nötige Milch, dazu drei Eier Ja vier sogar, wenn sie nicht teuer Quirrt dies so dann und backt es braun Mit Sorgfalt und mit Selbstvertrauen Und jedes Mal spricht Knopp vergnüglich Der Pfannekuchen ist vorzüglich Oh, wie behaglich kann er nun An Doris treuem Busen rohen Gern hat er hierbei auf der Glatzen Ein loses, leises Kribbelkratze So schläft er mit den Worten ein Wie schön ist's, Herr Gemahl zu sein Ein Missgriff Der Samstag ist meistens so ein Tag, den der Vater nicht leiden mag Es wirbelt der Staub, der Besen schwirrt Man irrt umher und wird verwirrt Hier oben auf der Fensterbank steht Liese Und macht die Scheiben blank Knopp, welcher seine Pfeife vermisst und gar nicht weiß, wie sie heute ist Schweift sorgen schwer im Haus umher Ob sie nicht wo zu finden wäre Er denkt Wo mag die Pfeife sein Und zwickt die Liese ins Bein hinein Obgleich dies nun nur ganz unten geschehen Frau Doris hat es nicht gern gesehen Sie ruft Das bitt ich mir aber aus Abscheuliches Mädchen, verlasse das Haus So wären denn Knoppens also mal ohne weibliches Dienstpersonal Und morgens in früher Dämmerung hat Knopp eine schöne Beschäftigung Alsbald, so steht es im Wochenblatt, dass man Bedienung nötig hat Infolgedessen mit sanfter Miene erscheint eine Jungfrau namens Katrine Welche hochheilig und teuer versprochen Stets fleißig zu putzen, beten, backen und kochen Hierin ist sie auch einerseits rühmlich Andererseits aber recht eigentümlich Er glänzt zum Beispiel am Siruptopfe Der unvermeidlich zähe Tropfe Schlupdiwutsch, so schafft sie ihn dort Mit schnellem Schwung in der Zunge fort Oder wenn sich beim Backen vielleicht irgendwo irgendwie etwas zeigt Schlupdiwupp, sie entfernt es gleich durch einen doppelten Bogenstreich Ob schon dies sehr geschickt geschehen Frau Knoppen hat es nicht gern gesehen Sie ruft Das bitte ich mir aber aus, abscheuliches Mädchen Verlasse das Haus So wären denn Knoppens zum anderen Mal ohne weibliches Dienstpersonal Knopp aber in früher Dämmerung Hat eine schöne Beschäftigung Alsbald, so setzt man ins Wochenblatt Dass man ein Mädchen nötig hat Hierauf erscheint nach kurzer Zeit Eine Jungfrau mit Namen Adelheit Welche hochheilig und teuer versprochen Stets fleißig zu putzen, beten, backen und kochen Auch kann sie dieses Und augenscheinlich ist sie in jeder Beziehung sehr reinlich Pünktlich pflegt sie und ohne Säumen Die eheliche Kammer aufzuräumen Recht angenehm ist dann der Kamm Pomade und Seife von Madame Doch für die Zähne verwendet sie gern Den Apparat des gnädigen Herrn Obgleich dies zu guten Zwecken geschehen Frau Knoppen hat es nicht gern gesehen Sie ruft Das bitte ich mir aber aus Abscheuliches Mädchen Verlasse das Haus Knopp aber in früher Dämmerung Hat eine neue Beschäftigung Knopp geht mal aus Bekanntlich möchte in dieser Welt Mit stillem Dank Zieht seinen Frack aus dem Kleiderschrank Und ohne sich weiter an was zu kehren Wandelt er trotzig zum goldenen Bären Potztausend Also auch mal hier So rufen freudig beim Öffnen der Tür Der kunstreiche Doktor Pelikan Und Bello der Förster und Jägersmann Knopp aber redet nicht eben viel Hat auch nicht Lust zum Solospiel Sondern tief in sich selbst gekehrt Hat er sein Schöppchen Bier gelehrt Punkt 10 schließt er die Rechnung ab Und begibt sich zu Haus In gelinden Trab Unfreundlicher Empfang Grollend hat Madame soeben Sich bereits zur Ruhe begeben Freundlich naht sich Knopp Und bang Bäh Nicht gut ist der Empfang Demutsvoll und treu Und innig spricht er Doris Schau Da bin ich Aber heftig stößt dieselbe Bupp Ihn auf sein Leibgewölbe Dieses Hat ihn sehr verdrossen Tief gekränkt Doch fest entschlossen Schreitet er mit stolzem Blick Wieder ins Hotel zurück Heißer Jetzt ist Knopp dabei Kartenspiel Und was es sei Elfe Zwölfe schlägt die Glocke Man genießt verschiedene Grocke Dreimal kräht des Hauses Hahn Bis der letzte Trunk getan Heimkehr Knopp ist etwas schwach im Schenkel Drum so führt man ihn am Henke Glücklich hat es sich getroffen Dass das Küchenfenster offen Man erhebt ihn allgemach Und dann schiebt man etwas nach Düster ist der Küchenraum Platsch Man fällt und sieht es kaum Ratsam ist es nachzuspähen Wo die Schwefelhölzer stehen Krax Da stößt das Nasenbein Auf den offenen Küchenschrein Peinlich ist ihm das Gefühl Aber er verfolgt sein Ziel Oha Wieder geht er irr Dieses ist das Milchgeschirr Dies dagegen ist die volle Sanft geschmeidige Butterstolle Doch hier hinten in der Ecke Kommt er jetzt zu seinem Zwecke Autsch Er schreit mit lautem Schalle Und sitzt in der Mausefalle Jetzt so kommt ihm der Gedanke Nachzuspüren auf dem Schranke Ach Vom Kopfe bis zum Fuß Rinnt das gute Zwetschenmoos Doch sogleich mit dieser Schwärze Kriegt er Feuerzeug und Kerze Freilich muss er häufig streichen Ohne etwas zu erreichen Aber endlich und zuletzt Hat er es richtig durchgesetzt Jetzt so ruhig zu begeben Ist sein sehnlichstes Bestreben Hier nun ist die Kammertür Ach man schob den Riegel für Demnach muss er sich bequemen Auf der Schwelle Platz zu nehmen So ruht Knopp nach alledem Fest Doch etwas unbequem Donner und Blitz Hier sitzt Knopp am selbigen Morgen Gräulich brütend im Stuhl der Sorgen Tyrann vom Scheitel bis zur Zeh Und heftig tut ihm der Daumen weh Ei schau, die Liese ist wieder gekommen Ist noch egal Man hört ihn brommen Räumütig naht Frau Doris sich Knopp zeigt sich als schrecklicher Wüterich Perdatsch, mit einem großen Geklirr Entfernt er das schöne Porzellangeschirr Dann klopft er über den ganzen Graus Ohne Rücksicht zu nehmen die Pfeife aus Mit Tränen tritt Frau Doris hervor Und sagt ihm ein leises Wörtchen ins Ohr Dies Wort fährt ihm wie Donner und Blitz Durch Kopf, Herz, Leib in den Sorgensitz Und tief erschüttert und also gleich Zeigte sich milde, gerührt und weich Ängstlicher Übergang und friedlicher Schluss Wohl bekannt im ganzen Orte Mit der Klingel an der Pforte Ist die brave Ehrenwerte Oft erprobte, vielbegehrte Welche sich Frau Wehmut schrieb Und ein jeder hat sie lieb Mag es regnen oder schneen Mag der Wind auch noch so wehen Oder wär sie selbst nicht munter Denn das kommt ja mal mit unter Kaum ertönt an ihrer Klingel Das bekannte Pingel-Pingel Gleich so ist Frau Wehmut wach Und geht ihrer Nahrung nach Heute ist sie still erschienen Um bei Knoppens zu bedienen Auf der Antlitz Seelenruhe An den Füßen milde Schuhe Wärmt sie sorglich ihre Hände Denn der Sommer ist zu Ende Also tritt sie sanft und rein Leise in die Kammer ein Auch den Dr. Pelikan sieht man ernst Bedächtig nahen Und es sagt sein Angesicht Wie es kommt, das weiß man nicht Oh, was hat in diesen Stunden Knopfe Sorgen durchempfunden Rauchen ist ihm ganz zuwider Seine Pfeife legt er nieder Ganz vergebens tief im Pult Sucht er Tröstung und Geduld Oben auf dem hohen Söller Unten in dem tiefen Keller Wo er sich auch hin verfüge Angst verkläret seine Züge Ja, er greife zum Gebet Was er sonst nur selten täht Endlich öffnet sich die Türe Und es heißt Ich gratuliere Friedlich lächelnd, voller Demut Wie gewöhnlich ist Frau Wehmut Stolz ist Dr. Pelikan Weil er seine Pflicht getan Aber unser Vater Knopp ruft in einem fort Gottlob Na, jetzt hat er seine Ruhe Ratsch, man zieht den Vorhang zu Julchen Vorbemerk Vater werden ist nicht schwer Vater sein dagegen sehr Ersteres wird gern geübt Weil es allgemein beliebt Selbst der Lasterhafte zeigt Dass er gar nicht abgeneigt Nur will er mit seinen Sünden Keinen guten Zweck verbinden Sondern wenn die Kosten kommen Fühlet er sich angstbeklommen Dieserheit besonders scheut er Die fromme Geistlichkeit Denn ihm sagt ein stilles Grauen Das sind Leute, welche trauen So ein böser Mensch verbleibt Lieber gänzlich unbeweibt Ohne einen hochgeschätzten Tugendsamen Vorgesetzten Irrt er in der Welt umher Hat kein reines Hemde mehr Wird am Ende krumm und faltig Grimmig, gräulich, ungestaltig Bis ihn dann bei Nacht und Tag Gar kein Mädchen leiden mag Onkel heißt der Günstgenfalls Aber dieses ist auch alles Oh wie anders ist der Gute Er erlegt mit frischem Mute Die gesetzlichen Gebühren Lässt sich redlich kopulieren Tut im stillen Hoch erfreut Das, was seine Schuldigkeit Steht dann eines Morgens da Als ein Vater und Papa Und ist froh aus Herzensgrund Dass er dies so gut gekund Julchen als Wickelkind Also, wie bereits besprochen Madame Knoppen ist in Wochen Und Frau Wehmut, welche kam Und das Kind entgegennahm Rief und hub es in die Höhe Nur ein Mädel Ach, herrje Oh, Frau Wehmut, die ist schlau So was weiß sie ganz genau Freilich Knoppt, er will sich sträuben Das Gesagte gleich zu gläuben Doch bald überzeugt er sich Lächelt etwas säuerlich Und mit stillgefassten Zügen Spricht er Na, denn mit Vergnügen Dieses Kind hat eine Tante Die sich Tante Julchen nannte Demnach kommt man überein Julchen soll sein Name sein Julchen als ein Wickelkind Ist so, wie so Kinder sind Manchmal schläft es lang und feste Tief versteckt in seinem Neste Manchmal mit vergnügtem Sinn Duselt es so vor sich hin Manchmal aber wird es böse Macht ein lautes Wegetöse Und gibt keine Ruhe nicht Bis es was zu lutschen kriegt Sein Prinzip ist überhaupt Was beliebt ist auch erlaubt Denn der Mensch als Kreatur Hat von Rücksicht keine Spur O ihr, die ihr Eltern seid Denkt doch an die Reinlichkeit Wahrlich hier gebührt Frau Knopp Preis und Ehre, Dank und Lob Schon in früher Morgenstund Öffnet sie den Wickelbund Gleichsam wie ein Postpaket Worauf Knopp beiseite geht Mit Interesse aber sieht er Was ferner hingeschieht Macht man Julchens Nase reinlich So erscheint ihm dieses peinlich Wie mit Pudermann verfährt Düngt ihm höchst bemerkenswert Freudevoll sind alle drei Wenn die Säuberung vorbei Nun mag Knopp sich gern bequemen Julchen auch mal hinzunehmen Flötend schöne Melodien Schaukelt er es auf den Knien Auf die Backe mit Genuss Drückt er seinen Vaterkuss Eine unruhige Nacht Eins, zwei, drei im Sause-Schritt Läuft die Zeit Wir laufen mit Julchen ist hübsch kugelrund Und schon ohne Wickelbund Es ist Nacht Frau Doris ruht Während Knopp das Seine tut Aber Julchen in der Wiegen Will partout nicht stille liegen Er bedenkt, dass die Kamille Manchmal manche Schmerzen stille Wirkungslos ist dieser Tee Julchen macht Rabä, Rabä Lieber Gott Wo mag's denn fehlen Oder sollte sonst was quälen Oh, wie gern ist Knopp erbötig Nachzuhelfen, wo es nötig Aber weh Es will nicht glücken Und nun klopft er sanft den Rücken Oder will's vielleicht ins Bette Wo auf warmer Lagerstätte Beide Eltern in der Nähe Nein Es macht Rabä, Rabä Schau Auf einmal wird es heiter Knopp begibt sich eilig weiter Und bemerkt nur dieses noch iPods tausend Also doch Ein festlicher Morgen Eins, zwei, drei im Sause-Schritt Läuft die Zeit Wir laufen mit Julchen ist schon sehr verständig Und bewegt sich eigenhändig Heute ist Feiertag Und siehe Schon streicht Knopp in aller Frühe Luftig-losen Seifenschaum Auf des Bartes Stachelflaum Heute will er zur Messe gehen Denn da singt man doch so schön Frau Dorette trägt getreu Frack und Biberhut herbei Julchen gibt indessen Acht Was der gute Vater macht Bald ist seine Backe glatt Weil er darin Übung hat In die Kammer geht er nun Julchen macht sich was zu tun Gern ergreift sie die Feder an des Vaters Schreibkatheter Reizend ist die Kunstfigur einer Tick-Tack-Taschenuhr Ach herrje, es geht klabum Julchen schwebt Der Stuhl fällt um Allerdings kriegt Julchen bloß Einen leichten Hinterstoß Doch die Uhr wird sehr versehrt Und die Tinte ausgeleert Schmiegsam, biegsam, mild und mollig Ist der Strumpf, denn er ist wollig Drum wird man ihn gern benutzen Um damit was abzuputzen Wohl besorgt ist dieses nun Julchen kann was anderes tun Keine Messer schneiden besser Wie des Bartes Putzemesser Wo zu nützen Warum sitzen an dem Frack die langen Spitzen Hier ein Schnitt Und da ein Schnitt Ritsche-Ratsch Weg damit Wohl besorgt ist dieses nun Julchen kann was anderes tun In des Vaters Pfeifenkopf Setzt sich oft ein fester Pfropf Ja was schlimmer Die bewusste alte, harte, schwarze Kruste Und der Raucher sieht es gerne Dass man sie daraus entferne Wohl besorgt ist dieses nun Julchen kann was anderes tun Stattlich ist der Biberhut Manchmal passt er nur nicht gut Niemals soll man ihn benutzen Um bequem darauf zu sitzen Seht, da kommt der Vater nun Um den Frack sich anzutun Schmerzlich sieht er was geschehen Und kann nicht zur Messe gehen Böse Knaben Eins, zwei, drei Im Sause-Schritt läuft die Zeit Wir laufen mit Unsere dicke, nette Jule geht bereits schon in die Schule Und mit teilnahmsvollem Sinn Schaut sie gern nach Knaben hin Einer, der ihr nicht gefiel Das ist Dietchen Klingebiel Ferdinandchen Mikkefett scheint ihr nicht besonders nett Peter Suttit, frech und dick Hat natürlich auch kein Glück Försters Fritze, blond und kraus Ja, der sieht schon besser aus Keiner kann wie er so schön Gerade auf dem Kopfe stehen Und dass Julchen lacht und spricht So wie Fritze könnt ihr's nicht Kränkend ist ein solches Wort Julchen eilt geschwindet fort Knups, da stoßen die drei Knaben Julchen in den feuchten Graben Und sie fühlen sich entzückt Dass der Streich so gut geglückt Wartet nur, da kommt der Fritze Schwapp, sie liegen in der Pfütze Fritz ist brav und sanft und spricht Gutes Julchen, weine nicht Julchens Kleid ist zu beklagen Knopp, der muss die Kosten tragen Vatersorgen Eins, zwei, drei im Sause-Schritt Läuft die Zeit, wir laufen mit Julchen ist nun wirklich groß Pfiffig, fett und tadellos Und der Vater ruft Was seh ich? Die Mamsell ist heiratsfähig Dementsprechend wäre ja Mancher gute Jüngling da Da ist Suttit, aber der praktiziert Als Vitrinär Da ist Micke fett Doch dieser ist ab Dicke Reiproviser Da ist Klingebiel Was ist er? Sonntagskanter Alltagsküster Und dann Fritz, der Forstadjunkt Das ist auch kein Anhaltspunkt Einfach bloß als Mensch genommen Wäre dieser höchst willkommen Nur muss Knopp sich dann entschließen Ganz bedeutend zuzuschießen Kurz gesagt mit wenig Worten Ob auch Knopp nach allen Orten Seine Vaterblicke richte Nirgends passt ihm die Geschichte Andererseits Wie das so geht Mangelt jede Pietät Man ist fürchterlich verliebt Ohne dass man Achtung gibt Oder irgendwie bedenkt Ob man alte Leute kränkt Selten fragt sich so ein Tor Was geht in den Eltern vor? Ja, so ist die Jugend heute Schrecklich sind die jungen Leute Hinter Knoppens Julchen her Und recht sehr gefällt es der Was hat Knopp doch für Verdruss Wenn er das bemerken muss Hier zum Beispiel abends spät Wie er still nach Hause geht Sieht er nicht mit Stirnefalten Wie drei männliche Gestalten Emsig spähend da soeben Starr vor Julchens Fenster kleben Zorlig mit dem Wanderstab Stochert er sie da herab Er verursacht großen Schreck Doch den Ärger hat er weg Herzverlockende Künste Wohl mit Recht bewundert man Einen Herrn, der reiten kann Herzgewinnen zeigt sich hier Suttet auf dem Satteltier Doch die Wespen in der Mauer Liegen heimlich auf der Lauer Sie sind voller Missvertrauen Als sie einem Reiter schauen Hops, der Rappe springt und schnaubt Hebt den Schwanz und senkt das Haupt Und am Halse hängt der Reiter Er ist ängstlich Knopp ist heiter Dahingegen Klingebiel hofft Vermittels Seitenspiel Julchens Seele zu entzücken Und mit Tönen zu umstricken Dazu hat er sich gedichtet Aufgesetzt und hergerichtet Ein gar schönes Schlummerlied Horch, er singt es voll gemüt Ständchen Der Abend ist so mild und schön Was hört man da für ein Getön Sei ruhig, Liebchen, das bin ich Dein Dietrich Dein Dietrich singt so inniglich Nun kamst du wohl bei Lampenschein Herum in deinem Kämmerlein Nun legst du ab der Lockenfülle Das Oberkleid, die Unterhülle Nun kleidest du die Glieder wieder In reines Weiß und legst dich nieder Wo wenn dein Busen sanft sich hebt So denkt, dass dich mein Geist umschwebt Und kommt vielleicht ein kleiner Floh Und krabbelt so Sei ruhig, Liebchen, das bin ich Dein Dietrich Dein Dietrich, der umflattert dich Platsch! Verstummt es schnell und bang Nachtgesang und lauten Klang Eilig strömt der Sänger weiter Er ist traurig Knopp ist heiter Die Tante auf Besuch Unvermutet wie zumeist Kommt die Tante angereist Herzlich hat man sie geküsst Weil sie sehr vermöglich ist Unser Julchen, als es sah Dass die gute Tante da Weiß vor Freude nicht zu bleiben Und hat allerlei zu schreiben Suttit hielt vor großem Kummer Gerade einen kleinen Schlummer Froh wird er emporgeschnellt Als er dies Billett erhält Weißt du, wo die Rose blüht? Komm zu mir, wenn's keiner sieht Stolz und schleunig diese Zeilen Micke fetten mitzuteilen Eilt er zur Abtheke hin Ach, wie wurde dem zu Sinn Plump, so fällt ihm wie ein Stein Neidgefühl ins Herz hinein Aber sagen tut er nichts Scheinbar heiteren Angesichts Mischt er mancherlei Essenzen Ums dem Freude zu kredenzen Unter Glück und Segenswunsch Und dem Freunde schmeckt der Punsch Hoffnungsvoll, berät und heiter Schlürft er arglos immer weiter Aber plötzlich wird er eigen Fängt sehr peinlich an zu schweigen Und erhebt sich von dem Sitz Ei, ruft Micke fett Potzblitz, bleib doch noch ein wenig hier Schnupp, schon ist er aus der Tür Micke fett vor List und Tücke Wartet nicht, bis er zurücke Sondern schleicht als falscher Freund Wo ihm Glück zu winken scheint Seht, da steigt er schon hinein Freudig zittert sein Gebein Und er küsst die zarte Hand Die er da im Dunkeln fand Und er hält mit Liebeshast Eine Nachtgestalt umfasst Micke fett, das gibt Malheur Denn die Tante liebt nicht mehr Ängstlich, schnelle, laut und helle Schwingt sie in der Hand die Schelle Schwer bewaffnet kommt man jetzt Micke fett ist höchst entsetzt Scham verwirrt und voll erschrecken Will er sich sogleich verstecken Aber Autsch, der Säbel ritzt Weil er vorn zugespitzt Schmerzgefühl bei großer Enge Wirkt ermüdend auf die Länge Pratsch, mit Rauschen und Geklirr Leert sich jedes Waschgeschirr Man ist sehr verwirrt und feucht Micke fett entschwirrt und fleucht Schmerzlich an den Stoff der Hose Heftet sich die Dornenrose Das Gartenhaus Liebe, sagt man schön und richtig Ist ein Ding, was äußerst wichtig Nicht nur zieht man in Betracht Was man selber damit macht Nein, man ist in was andere machen Allgemein von Mund zu Munde Geht die ahnungsvolle Kunde Sozusagen ein Gemunkel Das im Garten, wenn es dunkel Julchen Knopp mit Försters Fritze Heimlich wandle oder sitze Diese Sage hat vor allen Drei Personen sehr missfallen Die sich leider ganz entzweit Durch die Eifersüchtigkeit Jeder hat sich vorgenommen Ei, da muß ich hinterkommen Hier schleicht Suttit schlau heraus Zu Herrn Knoppens Gartenhaus Wo das Gartenbaugerät wohl verwahrt Und trocken steht Husch, er schlupft in das Salett Denn es naht sich Mikkefett Husch, der zögert auch nicht viel Denn es naht sich Klingebiel Husch, auch der drückt sich hinein Denn hier naht im Mondenschein Wie wohl zu vermuten war Das bewußte Liebespaar Oh, wie peinlich muß es sein Wenn man so als Feind Zu dreien eng bedrückt zusammensitzt Und vor Zorn im Dunkeln schwitzt Siehe wohl Da geht es plötzlich Rumpelpumpe ganz entsetzlich Alles Gartenutensil Mischt sich in das Kampfgewühl Und Rabumm zum Überfluss Löst sich laut Der Flintenschuss Husch, da schlupft voller Schreck Fritz und Julchen ins Versteck Denn schon zeigt sich in der Ferne Vater Knopp mit der Laterne Knippt der Hund Kratzt an der Tür Knopp, der denkt Was hat er hier Starr und staunend Bleibt er stehen mit dem Ruf Was muß ich sehen Dann, mit Fassung in den Zügen Spricht er Na, ihr könnt euch kriegen Jetzt kommt Mutter Jetzt kommt Tante Beide schon im Nachtgewande Oh, das war mal eine schöne Rührende Familienszene Ende Feierlich, wie sich's gebührt Wart die Trauung ausgeführt Hierbei leitet Klingebiel Festgesang und Orgelspiel Unter leisem Tränenregen Traurig Doch von Amtes wegen Während still im Kabinett Suttit und Herr Micke fährt Hinter einer Flasche Wein Ihren Freundschaftsbund erneuen Knopp, der hat hiernieden nun Eigentlich nichts mehr zu tun Er hat seinen Zweck erfüllt Runstlich wird sein Lebensbild Mütze, Pfeife, Rock und Hose Schrumpfen ein und werden lose Sodass man bedenklich spricht Hört mal Knopp gefällt mir nicht In der Wolke sitzt die schwarze Parze mit der Nasenwarze Und sie zwickt und schneidet Schnapp Knopp sein Lebensbändel ab Na, jetzt hat er seine Ruh Ratsch Man zieht den Vorhang zu Ende von Tobias Knopp Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Diesen LibriVox-Aufnahme Gelesen von Stefan Schmelz für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Der vergebliche Versuch Herr Lehmann hat seinen Freunden in der Silvesternacht eine Punschpartie gegeben und beabsichtigt nach Entfernung seiner Gäste sich noch eine Zigarre anzuzünden Dargestellt in zwölf Bildern ohne Text Ende von Der vergebliche Versuch Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Stefan Schmelz für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Der Virtuos Ein Neujahrskonzert Zum neuen Jahr begrüßt euch hier ein Virtuos auf dem Klavier Er führe euch mit Genuss und Gunst durch alle Wunder seiner Kunst Silenzio Introduzione Scherzo Adagio Adagio consentimento Piano Smorzando Majestoso Majestoso Capricioso Capricioso Passaggio Cromatico Fuga Del Diavolo Forte Vivace Fortissimo Vivacissimo Finale Furioso Bravo Bravo Bravissimo Ende von Der Virtuos Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme gelesen von Stefan Schmelz für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Das warme Bad Diese Geschichte enthält nur Bilder keinen Text Ende von Das warme Bad Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme gelesen von Stefan Schmelz für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Wie man Napoleums macht Nimm Feder und Tintenfass Mach dies Mach das Und mach noch so So steht er do Bei Austerlitz und Waterloo Fruchtstück Den Kürbis nimm Setzt die Gurke dran Drei Radi vollenden den großen Mann Ende von Wie man Napoleums macht Die Bilder zu den Geschichten gibt es bei gutenberg.spiegel.de Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Gelesen von Stefan Schmelz für LibriVox.org Bildergeschichten von Wilhelm Busch Zwei Diebe Ganz heimlich flüstern diese zwei Natürlich nur von Lumperei Da gehen sie in tiefem Schweigen Wohin? Das wird sich später zeigen Ein Fenster, welches nicht verschlossen erklimmen sie auf Leitersprossen Hier schläft ein reicher Privatier Bei seinem Gelde in der Nähe Und als der Privatier erwacht Ein Messer ihm entgegenlacht Schnell will er die Pistole kriegen Der Dieb missgönnt ihm das Vergnügen Seht nur, wie die Pistole kracht Dem Lumpen hat es nichts gemacht Der Privatier ganz zornentbrannt Haut mit dem Säbel umeinander Und jeder haut Und jeder sticht Und keiner trifft den anderen nicht Hier knebeln sie den dicken Mann Daß er nicht schreien und laufen kann Und hängen ihn O Sünd und Schand An einen Nagel an die Wand Da kommt vom lauten Knack erwacht Die Köchin im Gewand der Nacht Und ruft mit bangem Wegeschrei Durchs Fenster nach der Polizei Da fasst der Dieb sie bei der Jacke Und überzieht sie mit dem Sacke Da liegt sie nun Was hilft ihr schreien? Der Sack hüllt ihre Klagen ein Doch seht, die brave Polizei Kommt wie gewöhnlich schnell herbei Die Diebe sind im Schrank versteckt Die Polizei hat's gleich entdeckt Die Diebe sausen ins Gemach Mit aufgespanntem Regendach Am Rücken liegt die Polizei Die Diebe stürmen schnell vorbei Da sieht man beide lustig fliegen Die böse Sache scheint zu segen Doch still Die Strafe fehlt nie Gesegnet sei das Paraplü Ende von Zwei Diebe Die Bilder zu den Geschichten Gibt es bei gutenberg.spiegel.de Ende der Bildergeschichten von Wilhelm Busch